Ich weiß nicht, warum ich so umeinander spiel, ich hab schelber wie Sau. Hardy! Ich hoff, der Sound geht. Geht der Sound? Hallo? Ich bin jetzt hier. Hardy! Ah, ich hör mich selber schreien, ich hör mich selber, Birger! Hardy! Ich bin's, der Birger! Ich war schneller wie der Florian! Stop it! Oh! Jo! Da hat er mein heiß erwartetes Spiel für nächstes Jahr schon wieder drin. Es gibt schon Gameplay zu Elden Ring und es schaut einfach wie Dark Souls 4 aus. Jawohl. Die Grafik ist der Wahnsinn und Gameplay schaut a geil aus. Jawohl. Boxer is nass, mehr sogenannte i einfach net, haha. Boxer is nass, der Boxer is nass und hat Familienzeit. Au, ihr Flo, ich weiß nicht, was ich sagen soll. 22, 22, kein zwei, aber welchem Florian aus Österreich verzähl ich das? Merci dir. Stolzer Lebenszepp, habe die Ehre, Birger, alles fit, hast die Hosen schon ausgezogen? Mönchshof, Lager, Hashtag Hosenunfall. Ich hab noch nie eine angehabt heut. Bin nackert, bin den ganzen Tag schon nackert, untenrum. Und unten, es ist oben ohne, unten nix Party, Alter. Löwenzepp, merci. Opa! Wupp, wupp! Hey, passt der Sound? Oder ist der Hintergrund zu laut? Weiß ich nicht, es läuft Spiel im Hintergrund schon. Das ist ein sehr gruseliges. Kann man das vernehmen? Ich weiß nicht. Ich hoff, der Sound passt. Ich hab mal ein wenig umeinander gespielt. Herr Batman! Na, na, na. Wurst, as e weiß is, habe DRRR. Oh, was, Alter, merci dir für deinen Fünfer. Habe die Ehre miteinander, wie geht's euch? Mir geht's eigentlich mittelmäßig. Ich hab jetzt Schmerztabletten eingefressen, also wenn ich mittendrin zum Schlafen anfange, dann wisst ihr, was geschlungen. Aber. Habe dat, Birger, jetzt mua Nein! wieder Musst nicht! Lassen bei dir. Was soll ich da dazu sagen, ey? Desoldering! War's da nicht früher mal der Desoldering Pump? Es ist ja der Desoldering Iron. Ich weiß nicht, ob ihr dieselbe Person seid, aber wenn ich zum anderen sag, was habt ihr denn? Ich mein, ist halt irgendwas Besonderes. 22, 22, 56, 56. Mister Desoldering, ich ziehe meinen imaginären Hut. Ich weiß nicht, was ich sagen soll zu solchen Beträgen, außer vielen herzlichen Dank, Herz, bitte, auf damit. Du bist auch lang, wenn du der bist, den ich mein, dann bist du auch lang genug dabei, dass du eigentlich weißt, das ist total. Merci dir, seriously. Padre! Padre 2, der Hinterleitner, merci wieder den Zwickel. Hau, tritt, bin ich wieder da. So, ich bin auch wieder da. Jetzt kriegst du mir erst mal einen Haufen, bevor es wieder total eskaliert. Habe die Ehre an den Sam Cry, von den Billig, an den Danny, an den David, an den Marcel, an den Volker, an den Firehand, an den Sebastian, an den Janik, an den Bavarian Guy, an den Paul Grückel, an den Maxi Bayer, an den David, an den Spitzenberger Markus, an die Christina, an den Christoph, an die Paula. Hätte ich fast den Paula gesagt. Hallo, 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 ich bin den Paula. Habe die Ehre an die ganzen Twitch-Seppen. Special Greets an Steffi B, die mir 38 Seiten PDF mit 800 Megabyte geschickt hat. Ich hab eigentlich gemeint, sie schreibt so per Hand auf irgendeinem Block mit so die Highlights, die lustigen Highlights des Jahres für Merch-Zusammenfassung. Was tut sie? Schreibt ein Jahresprotokoll von alle Streams, die wir jemals gemacht haben. Grüezi, Alpha, Triple F, Presents für Steffi. Ab in den Chat. David Deluxe, merci für den Fünfer. Wie heißt eigentlich deine Freundin? Die heißt Nadine. Falls du das nicht sagen möchtest, ist nicht so schlimm. Birgerin Nadine. Nadine. Nein, sie ist keine Französin. Franzosin, ich weiß nicht, wie man sagt. Opa, hör auf! Ich muss mein Maul halten, weil ihr hört sowieso nicht auf. Seitsching, merci für den Euro. Wolfgang, merci für den Zwickel. Grüße von zu Hause nach zu Hause. So, da rufen wir schnell den Vorstand an. Warst du nicht schon die ganze Zeit Mitglied? Ich weiß nicht, da stimmt sowieso die ganze Zeit schon was nicht. 5, 5, 5, Nase! Ja, eben, schreibst du mal am, na, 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 schreibst du mal am, na, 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 schreibst du mal, na, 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 na. Ja, passt, habe die Ehre. So, Bertman, welcome to the squad, danke dir. Leute chillen, ich komm nimmer mit, was soll ich machen? Herr Felix, merci für deinen Zwickel, die hab ich übersehen. Jetzt haben wir wieder Barry, jetzt haben wir wieder Barry. Opa, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Seitsching, ich wünsch dir nochmal viel Spaß heute. Wird stressig, aber ja, wer hätte das gedacht, weil ja die letzten vier Mal nicht schon stressig waren. Wer hätte das gedacht? Herr Seitsching, merci dir. Weidinger, merci für den Euro. Weil dich im Leben keiner will, heißt es nicht, dass es bei mir anders ist. Den versteh ich nicht. Den versteh ich nicht, aber danke für den Euro, Herr Weidinger. Niede, merci für den 1,81. Servus aus Nöttingen. Slayer! Bei Ingolstadt. Das ist gut, dass ich dazu schreib, weil ich hab keine Ahnung, wo Nöttingen ist. Opa, merci für den Euro. Black Shadow. Ich weiß nicht, was der Zehner jetzt soll. Endlich mal wieder frei von der Schicht. Aber krank. Ah, scheiße. DRK-Urlaub. Endlich mal wieder frei von der Schicht. Oba grang. Kruzifix, let's go und Kruzifix, let's go! Un lass, was, lass mich net erschlagen. Hey, mir brauchen auf alle Fälle en Depth-Counter. Hammer en Depth-Counter, is der da? Wer regelt denn das eigentlich? Das regelt der Herbert, regelt das normalerweise un noch jemand anderer. Ha? Ich brauch eine exakte Zahl für en Jahreszusammenfassungs-Merch spätestens nächste Woch am Mittwoch. Also nächsten Mittwoch und übernächsten Mittwoch wird gezeichnet, Kinder. Kasi! Dere Birger, dere Kasi! Der Birger. Ich salutiere. So, sammer alle beieinander? Ich weiß net, wo sammer. Watschengesicht, merci für den Zwickel. Dere Chef, heit hammer en Jimmy. Oh, leck, Alter, heit werden so massive Meter gemacht, oder so viel Meter han unser Lebtag lang noch net gemacht worden. Leck mir am Arsch. Heit gibt's nur sneaky, absolutäres Pro-Gaming. Das wird der Wahnsinn. Ich geb uns keine 3 Minuten, ich sag das, wie's is. Der Sprengi schreibt, ich zähl schon mit, mir sammer insgesamt summa summarum bei Zero Depth. Das wollt ich wissen. Ah, dann passt's ja. Dann is alles so gmadi wie's. Der Simon schreibt, was geht an? Alles, was Füße. Mike, du und deine Alde, Alter. Was? Der große MM hat's heit, was? Hat's heit echt zusammengebracht, dass man en Staubsauger anstatt en Fernseher. Fünf! Ich bin so aggro, da kommt der Birger Stream grad rein. Ja, Mike, hör auf zum Geld schmeißen. Und 555 Nase, du. Warum? Besserung, Depth Counter ist zurückgesetzt auf einen gemütlichen Abend. Du hast da mit Depth Counter. Ja, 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 ja. Geisi, merci für den Drilling. Servus, Birger, hab dich fast vergessen. Grüß aus Triftern. Bussi aufs Nussi. Geisi, ich hab dich net vergessen. Hm? Glaubst mir jetzt net. Aber ich hab dich net vergessen. To your heart, Brudi. 555 Nase, ich weiß net, was der 20er alle versatten soll. Ich versteh die Frage net. Ich versteh die Frage nicht. Nein. So. So, wir schauen mal aus. Ja. 3 Minuten fangen wir an. Holt's euch was zum Trinken. Schalt's das Licht aus, Sound auf, Hosen aus, setzt euch auf e Bildzeitung und dann schauen wir weiter. Leffler Sepp, seit langem einmal wieder dabei. Dere, habe die Ehre, Herr Leffler, wir haben Sie vermisst. Was, der Bascha schreibt, mal den Twitch-Chat ein bissel auffüllen. Was ist mit dem Twitch-Chat los? Wo sind die Twitch-Leit? Wer lurkt auf Twitch? Muss ich mal was trinken. Ja, ein wenig Schellweh, Leit. Das wird wahrscheinlich mit meiner Umeinander net besser, aber es ist überhaupt net tragisch. Was, der Mozelinho TV schreibt, ich mag deinen Bart. Den mag ich auch, das freut mich sehr, der ist ja ultimativ. Der ist frisch zugeschnitten, der ist vielleicht deswegen auch ein bissel schief. Aber das seht ihr ja nicht. Schnurzelputzel! Meter mache, aber nicht leichtsinnig werden. Hashtag Zero Depth. Ja, ich brauch deinen Beistand. Muss ich mal kurz dazu sagen. Press F für Schnurzelputzelchen, die hat sich offensichtlich die Mühe gemacht, die Map abzuzeichnen und zu markieren, wo ich schon drin war und nicht drin war. Ich hab die Map zwei, dreimal angeschaut, aber auswendig wird das unmöglich. Ich hab auch keine Zeit für so einen Scheiß, dass ich das jetzt da auswendig lerne. Was soll das? Press F for Respect. Ich brauch ein bissel deine Hilfe wahrscheinlich, aber das wird mir einfach per Text nix helfen. Ich brauch die Map vor mir. Wir strengen uns an. Wir strengen uns an. Das kriegen wir schon hin, oder? Leichtsinnig werden, ja, als war ich jemals leichtsinnig bin. Minga TV! Was, die Meme-Editoren haben schon alle ihr Schnittprogramm offen. Ja, ich glaub auch. Herr Ringelstetter, servus Birger, du hast mal auf Insta geantwortet, den Screenshot habe ich rahmen lassen, hängt in der Küche, LG aus Landshut. You fucking serious? Foto ins Discord posten or it didn't happen. Heute Abend noch. Or it didn't happen. Hm? Ringelstetter, merci für den Drilling. Leit freuen sich da wirklich drüber, gell, wenn ich wirklich zurückschreib. Ich hab heit erst jemandem zurückgeschrieben auf irgendeine banale Nachricht auf Instagram irgendwo und hab dann reingeschrieben so, es tut mir wirklich leid, ich glaub, das ist auch nicht unfassbar tragisch, glaub ich, und das hoffe ich, wird mir auch nicht irgendwie. Ich hab die ersten 2, 3 Jahre, jetzt machen wir das bald dann 5, hab ich wirklich jedem ausnahmslos geantwortet. Aber bitte seid's mir nicht bös. Games! Games! Muss ich nochmal im Vorstand anrufen, oder was? Ja, der Games! Ist jetzt auch im Vollbier-Squad. Weiß ich nicht, was er da tut. Saufen halt. Weiß ich auch nicht. Hab gehört, da gibt's in jedem Wirtshaus in ganz Bayern 10 % Rabatt. Ja, natürlich. Ja, wie, ich soll keinen Scheiß im Stream verzählen, weil mich sonst gleich verklagen. Halt doch dei Maul! Mister Games, welcome to the squad, merci dir. Flo, schönen Abend aus Wien. Flo, aus Österreich, unter zweistellig. Das ist nei, das ist nei. Was, das ramm ich ei und häng's in die Küch. Mach ich ein Foto davon, or it didn't happen. Flo, Grüß an unsere Lieblingsnachbarn, danke dir. Dave, chillen, chillen, ich würd so gern was erzählen. Raus in die Stellung geht in 3 H nochmal, Hashtag Hosenunfall. Bevor es raus in die Stellung geht, in was? Ober-DRRT Birger. Du musst in 3 Stunden aufstehen, bist du besoffen, Alter, oder was? Oder musst du spätschichteln? Oder was is denn das dann? Geisterschichteln? Keine Ahnung. Hashtag Hosenunfall. Dave, Bussi aufs Nussi, danke für den Fünfer. So, jetzt pass auf. Da werd mir schon keiner besser, wenn ich nach 4 Jahren ungefähr, weil ich tu jetzt schon e Zeitl nimmer, dass ich nimmer jedem zurückschreib oder eigentlich sogar mittlerweile relativ selten zurückschreib. Weil für das haben wir zum einen Discord, da bin ich fast täglich aktiv, da bin ich täglich aktiv. Da vergeht, glaub ich, kein Tag, an dem ich nicht irgendwie schreib oder mich mit Leit unterhalt oder was weiß ich. Aber dass ich auf Instagram und Facebook nimmer so oft, weil ich krieg so gnadenlos den ganzen Tag dieselbe Scheiße geschickt. Das is unfassbar. Entweder sind's irgendwelche Videos, wo ich e Kruzifix draus machen soll, die schau ich mir schon an, aber ich schreib nicht jedem mehr einzeln zurück. Ich glaub, da werd mir schon keiner den Kopf abreißen. Oh, Hashtag abgehoben, ab in den Chat. Roman Empire, merci für den Zwickel, hab, mach weg den Jimmy Sepp, den dän mer jetzt halt weg, jetzt is 10 nach, jetzt halten mer unser Fotzen. So, liebster OBS-Gott und liebster Spreadshirt-Gott, hätt ich schon fast gesagt. Oh, hab ich eigentlich schon in den YouTube-Chat eingeschrieben? Ich wollt eigentlich nur e Nachricht anheften, weil sonst, ich mach wirklich selten Werbung dafür, ja. Aber mal kurz Werbung in eigener Sache, ich muss das grad selber schnell posten. Düdeldü gibt heit noch 20 % Rabatt im Shop. Schaust hi, Doppelpunkt, https www.birgerware.de, gebt's es euch, Alter. Geht's ganz anders. Das Ganze kann ich anpinnen jetzt nämlich. Ha! Hab ich direkt gemacht. Mal kurz mehr. Jetzt nicht, Klausi! Hau dritt, Hashtag abgehoben! Das wollt ich hören. Opa, merci für den Euro. Rexonas, merci für den Zwickel, grüß Gott zurück. Leit, hört halt auf mit den Überbeträge. Weißt, für das hättest du jetzt easy ein T-Shirt kaufen können. Da hättest du sogar noch was gehabt davon. Do it. Zieh's zurück, kauf dir ein T-Shirt. Hast was davon. Hast du was von, Alter? So, Leit, jetzt halt, Birger möcht spülen. Ach nee, da is nur ein bissel Werbung. Ich muss auch mal Werbung machen. Ja? Irgendwann muss ich auch mal hergehen und sagen, hey, kauf mein Scheiß, du Spacken! So, jetzt machen wir den Kack dazu. Und dann bin ich gespannt, ob unsere super tolle Transition diesmal funktioniert, dass auch das Spiel da is und nicht einfach ein schwarzer Bildschirm. Leit, zurücklehnen, Sound auf dran, Licht weg, es geht los. Und heit werden so gnadenlos Meter gemacht, so dermaßen Meter han schon lang nimmer gemacht worden. So, da sind wir. Und wer hätte es gedacht? For fuck's sake, es funktioniert, Alter. Link ist kaputt. Wie? Hab ich jetzt mal. Hab ich jetzt mein verdammten Link falsch eingegeben? So viel zur Werbung. Moment. Ja, da geh auf die Internetseiten, kauf meinen Scheiß. Link falsch geschrieben. Birger, du bist der absolute Pro. Du bist der größte Programmer, den wir anderen. Da müssen wir es leider nochmal schnell. Es hätt auch einmal was hiehauen können, Alter. Einmal! Einmal hätt er irgendwas hiehauen können, Alter! Ich speib im Dreieck! Flo! Machst du eigentlich wieder das Gleiche wie letztes Mal im Special mal für die geistig Behinderten wie mich zum Beispiel? Ich glaub, ich weiß, was du meinst. Weiß ich noch nicht. Entscheide ich spontan. War letztes Jahr auch eine spontane, aber bitte, wir haben geschmatzt. Okay? So. So, weil ich bissel Legasthenik. Oh, leck, jetzt hab ich's fast mit zwei G geschrieben. Oh, Birger, Vorsicht, was tust denn? Legasthensepp bin, da nochmal 20 % auf alles. https www.birgerware.de. So, haben wir's jetzt zusammengebracht? Oh Gott, wie dermaßen dumm bist denn du, Birger? Fehlt bloß noch, dass vielleicht noch für, weiß ich nicht, 500 Euro Google-Werbung dafür ausgeben ist mit dem falschen Link drauf. Du absoluter gnadenloser Pro-Gamer. So, mit der fancy Transition vorher habt's nicht gerechnet, gell? Wenn ich mittendrin nämlich auf einmal einen scheiß Schlaganfall krieg, dann schaut's bei mir so aus. So, wunderschön, ne? So, können wir jetzt anfangen oder weiß ich nicht, was geht wieder nicht? Das ist gelungen! Das ist gelungen, Heisenzwerg! So. Ja, passt schon, merci für den Fünfer. Pro-Gamer verkaufen einen Merch auch ohne Link. Siehst du das? Er hat recht. Opa, Schnauze jetzt! Aber jetzt, ich muss einen Donation Sound ausmachen. Headset richtig auf, Stinky Cheese. Das ist eine gute Frage. Ich glaub schon. So. Bürgerwehr, Steffi B., wer hätte gedacht, dass da jemals jemand das Wort außerhört? So, Leute, mit dem wir nicht lange umeinander, wir haben bei 78 %, wir haben noch 20 % vor uns, die werden wir in den 2 Stunden jetzt schaffen. So, nicht aktuelles Spiel speichern, Was da? Kehre nach Seaview zurück. Leit, zurücklehnen, Schnauze halten, es geht los jetzt. Was is mit dem Greenscreen da hinten? Stop it. Ah ja, der hat uns ja kurz noch schnell. Was is denn? Jetzt hab ich mir extra so einen Vorhang da hergehängt und jetzt geht der wieder nicht gescheit. Das find ich nicht gut. Nein, das find ich nicht gut. Ja, muss man noch besser ausleuchten, Birger. Hab ich schon gesehen. Habt ihr das überhaupt mitgekriegt? Schau mal hier, wie weit dass ich meine Händ ausstrecken kann. Das ist neu. Fällt das eigentlich irgendjemandem auf? Hallo? Ich kann ihm jetzt die Händ schütteln. Kennt das eigentlich irgendjemand? Hat das eigentlich irgendjemand gespannt schon? Nicht, gell? Nein, ist wurscht. So, wo sind wir? Wo haben wir? Konzentration jetzt, Birger, wir müssen in den ersten Stock und müssen unser Telefongerät zurückholen. Wo sind wir? Oh Gott, ich hör ihn ja schon wieder. Wo bin ich? Gehen wir mal einfach raus. Ist eh wurscht. Der wird uns schon nicht gleich auf 1 Sekunde erschlagen. So, erstmal ist, keine Ahnung, wo wir hin müssen. Oh Gott, ich hör ihn schon wieder. Ich hör ihn. Aha. Okay. Super. Super, super gemacht, Birger. Sauber im Kreis gelaufen. Das hast du brillant gelöst. Ich hör ihn doch schon wieder. Komm, gleich mal ein bisschen leiser dran, sonst. Was tun wir jetzt mit dem? Ich muss da hinten. Was ist, wenn ich gern probieren tät? Was passiert denn jetzt, wenn ich da, Alter, was ist denn mit Ralf, Christi Birger, Hashtag kein Österreicher, sondern Allgäuer. Weiß ich nicht, zahlt man da, ich muss da rein. Zahlt man da auch keine Steuern bei euch? Herr Ralf, weißt du, was ich da sag dazu? Oh mein Gott! Schau weg jetzt! Geh weg! Ah! Hab ich jetzt endlich einen Weg gefunden, wie die Leute auf. Ralf, merci dir. Wie du siehst, wir haben jetzt 2 Minuten in-game und ich hab schon wieder einen Stress ohne Gnade, Alter. Hat er uns im Bad jetzt schon mit erschlagen oder nicht? Das sagt der Jimmy dazu. Ja, der Jimmy kommt gleich, Alter. Psst, Schnauze. Was Schnauze? Schau im Lagerraum des ersten Stocks für das. Der Gerät schläft nicht! Der Gerät telefoniert mit Rosi! So, gut, passt. Hat der jetzt da das Licht ausgemacht, oder hab ich das richtig verstanden? Schauen wir lieber mal, ob er draußen wart. Mann, ich find doch den scheiß Weg da wieder nicht aus! Ich brauch halt irgendwo, ich brauch Map. Map! Ja, I see you, das hilft mir einen Scheißdreck, du Pissbirne! Ja, ja. Oh Gott, ich hör ihn. Ah, ich hör ihn halt hinter mir steppen. Geh rein! Ah, ich hör ihn halt hinter mir steppen. Ja, eins. Ah, du scheiß Pissbirne, verschleich dich, weil ich die. Ich hab doch jetzt schon keinen Bock mehr. Okay. Schnurzelpurzelchen hat mir ein paar Tipps gegeben. Die hat gesagt, dass der ein bisschen braucht, dass er zwischen, also wenn er jetzt im zweiten war, dann braucht er ein bisschen, bis er im ersten ist. Das heißt für mich so viel wie, wird schon passen. Dann müssen wir jetzt dann erstmal in den Spiegel schauen. Der kommt da immer näher. Ich hör die Steps, hör ich heint nicht. Ja doch, ich hab jetzt definitiv welche hinter mir gehört. Ich hab aber, also am normalen Desktop-Sound hab ich nix geändert. Das. Ah, nein, das wollte ich nicht. Obwohl. Is anyone there? Schauen wir mal, vielleicht antwortet die Rose. Schauen wir mal, wo wir waren. Rose findet viele Schaufensterpuppen. War so das letzte Ding. Und Objekte haben wir keine letzten, sondern nur so Visionen, weil wir wahrscheinlich schon fast alle haben. So, aufpassen. Wir holen uns the Vision. Hint number one. It's a rose. Wenigstens drück ich halt First Try auf den Aufzugschalter. Okay, Drahtspirale. Wir müssen quasi mit der Rose telefonieren. Ich weiß bloß nicht wo. In Stockwerk Nummer 3. Okay. Kriegen wir hin, Alter. kriegen mer hin, Alter. So, rechts dran, Gas geben. Hopp, hopp. Bevor der Jimmy, der is jetzt nämlich auf dem Weg in den ersten Stock, oder? Was ist das Ziel von dem Spiel? Ich war die letzten Male nicht dabei. Boah, leck, das ist ein bissel schwierig zu mir erklären. Auf alle Fälle sich nicht vom Jimmy derschlagen lassen. Und mit Geister telefonieren. Und außerfinden, wie die gestorben sind. Das ist so, aber es hat ein ganz, ganz, ganz eigens Spiel, also ein ganz eigens Gameplay. Weiß nicht, wie. So. Jetzt brauchen wir einen Kompass. Kompass zeigt wo? Nach links. Okay. Vielleicht da rein, hä? Ja, da ist aber halt stockfinster drin. Das hilft mir einen Scheißdreck. Es ist zu dunkel, um das Gerät zu benutzen. Na ja, man kann im Finstern also nicht, da hört man. Entschuldigung, im Finstern hör ich nix. Bin mir nicht. Oder da drin vielleicht. Warum kann ich da nach rechts nicht schauen? Okay, gehen wir mal da hin drin. Ich hab keine Ahnung, ob wir da schon waren oder nicht. Da schauen wir jetzt einfach mal in die Schubladen rein, ob wir so Items finden. Hochzeitsring, den haben wir schon. Psst. Ich hör ne, ich hör ne, ich hör ne. Da war er jetzt aber verfickt schnell, der Wichser. Hat er jetzt aufgemacht und wieder zugemacht, oder was? Basti! Was machst du? Was machst du mit der 20er? Kruzifix! Kriegt's noch mit den? Ah! Basti, merci dir. Schokopudding ist am Start. Tobi! Just mercy, Alter! Wie immer. Muss mich konzentrieren. Der hockt wieder im Bad. Meinst? Aufpassen, der ist im Bad. Okay. Dann schleichen wir uns sofort raus. Aber ich hör ihn ja in der Entfernung schreien. Gehen wir auf die andere Seite nochmal. Ah! Alter, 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 Alter! Ah, bitte geh auf! Schnell in den Schrank! Vorher schauen wir noch da rein. Wieso ist der, was ist der vor mir schwarz? Wieso ist der, ist schon gescheit penetrant jetzt mittlerweile, gell? Kruzifix nochmal. Ha! Nein, nicht einfach. Geh weg. Ich check noch nicht ganz, wann ihr da rausfindet, dass das jetzt, dass er im Bad ist oder dass er im Zimmer ist. Ah, es ist immer noch rot. Es ist ja immer noch rot. Gehen wir ins andere Zimmer gegenüber. Sämlinger. Welcome, welcome to the squad. Merci dir. Ich kann gar nicht aufpassen, Alter. Wir müssen ins Zimmer 305. Wo ist 305? Da komm ich nicht rein. Ich weiß nicht, was ich da soll. Ich hab Angst. Nein, da ist auch ein Stockfenster. Lass mich jetzt einfach mal probieren. Is anyone there? Hello? Ja, vor mir kannst schmatzen da drin. Ich weiß nicht warum, aber das wird schon passen. Is it Rose? Ja, wer soll's sunscht sei? Is koaner mehr übrig sunscht. Ja. So, Rose. I saw you standing in a corridor full of mannequins. Who put them there? Jimmy. Jimmy. I didn't understand at first. I was confused. But then I realized Jimmy wasn't the one doing these things. Like the mirrors, he was starting to fracture. Jimmy wasn't in control anymore. Okay. Some new hints. Er hat irgendwas zerrissen. Das is der Saal ganz unten. Okay, also pass auf, das. Was is hier? Kann doch da mit ihr jetzt nochmal schmatzen, oder? Nochmal? Is someone there? Simlinger. Servus Birger, hab mir grad en Vollbier-Squad-Hoodie bestellt. Das freut mich wirklich sehr. Ich hoffe, er gefällt dir. Ich kann übrigens den dunkelgrau melierten empfehlen. Der hat ein leicht anderes Material wie der, den ich anhab. Is ein bissel angenehmer. Schwarzer is aber auch in Ordnung. Jedes Mal aufs Neue ein Highlight deines Streams zum Schauen. Hashtag Zero Death. Herr Semlinger, es ist mir eine Ehre, vielen herzlichen Dank. Das meine ich wirklich ernst. Das freut mich sehr. Okay, das heißt für uns so viel. Okay, Schnauze halten, der Jimmy is da. Wir müssen es nur bis zum Aufzug schaffen. Nur bis zum Aufzug. Also, da muss ich kurz, wenn wir außigehen, dreht er sich um, dann müssen wir uns links drehen und Abflug. Okay. Da hat was gescheppert, ich hab's genau gesehen. Ich hör en steppen. Ah, ja. Ja, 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 ja. Hau ab! Du Penner! Hau ab jetzt! Irgendwie is heut ein wenig anders das Gameplay. Nein, eigentlich, es hat sich nix geändert. Es zieht sich das ganze Spiel so durch. Die Frage is, wie soll ich denn jetzt da rauskommen? Ja, das probieren wir einfach. Der wird schon, weiß ich auch nicht. Probieren wir's einfach, oder? Halt's eich die Ohrwaschel zu, Augen zu, Hosen aus. Jetzt habt's die letzte Option. So, nach links dran. Ah, ja, das war so klar. Du stinkendes Arschloch! Was tust du jetzt in dem Fall? Du kommst da nimmer raus da. Ja, aufwachen, überspringen. Fuck you, Jimmy! Hast vor, dir ein Soundboard zu holen? Bin mir nicht sicher, wie du glaubst, dass ich zum Beispiel Singen is on the mache. Scheiß auf Soundboard. Is langweilig. Opa, was ist los? Sag mal, Opa, ich weiß nicht, was da in letzter Zeit los ist, Mister Opa, aber ich glaub, du saufst während des Streams. Bin mir nicht sicher. Wo haben wir denn jetzt wieder? Kruzifix. Ah ja, haben wir eh im Erdgeschoss. Sehr schön. Mal erst mal 4 Stunden lang. Zefix meine Pizza. Ja, der Jimmy hat schon für so manch Pizza an der Wand gesorgt. Jetzt, ja, wir holen uns bloß schnell wieder unser Geisterphone. Geisterphone. Achtung, Geisterphone. So, sammeln wir wieder ein. Ja, mittlerweile ist er ein bissel berechenbarer. Ja, ich weiß bloß manchmal nicht, wie man dann avoidet. Ich weiß schon, man kann ihn im Zimmer einsperren und so weiter, aber das ist mir jetzt blöd, da jetzt umeinander zum Spielen, haben wir keine Zeit nicht. Haben wir keine Zeit nicht. Paula, das war übrigens eine Gaudi. Ich hab so was Ähnliches wie ein Soundboard. Ich kann da Soundboard draus machen. So. Ich glaub, wir müssen in die Eingangshalle. Opa! Nein, heut bin ich nüchtern, du Hammi. Dann weiß ich nicht, was du. Dann hab ich kein schlechtes Gewissen nicht, weil dann hoff ich, weißt, was du tust. Merci dir. Spiegel schauen. Ja, ich hör da, ich vernehme Sound. Ich glaub, wir brauchen nicht in den Spiegel schauen. Da kommt jetzt mit Sicherheit gleich wieder so ein Vision, wenn ich irgendwo auf ein bestimmtes Eck schau. Ja, mit da hinten. Na. Oder irgendwas? Na. Ja, irgendwas muss man schon da hören. Dann gehen wir da mal, kann man mitten noch gehen, das weiß ich noch. Kann man da mal? Ja, gar nicht. Muss man da vielleicht telefonieren mit ihr nochmal, oder was? Oder nicht? Also vielleicht doch in den Spiegel schauen. Wobei der Kompass, könnt ma einmal im Kompass noch hin? Ja, und da dreiht er durch. Ja, okay. Rose! Is someone there? Okay, ich hab Rosis Nummer schon. Rosi, geh ans Telefon. Okay, vielleicht aber auch nicht. It's just his comedy routine. Oh, leck du Scheißdreck! It's his sense of humour. Oh, I'm sorry if you've been offended. Excuse me. Jeden Cent wert, das Ding. Ah, fuck off! Jetzt müssen die halt nochmal telefonieren, oder? Jetzt muss ich in den Spiegel schauen, das hilft uns jetzt sowieso nix. Oder da direkt mit ihr herin telefonieren, keine Ahnung. Aber da dreht dann der Kreisel. Jetzt probieren wir's nochmal. Is it Rose? Rose! Yes, I'm Rose. Du Kacknudel! I saw you in the ballroom. The audience was booing and you were apologizing. What was happening? It wasn't Jimmy on stage anymore. It was Hugo Punch, his comedy character. Hugo started insulting his audience every night. Kombination mit Poster. And one night after the show, a guest told Jimmy what she thought of him. Jimmy lost his temper. He did something stupid. Okay. Also, um das vielleicht nochmal für die, die von Anfang an nicht dabei waren, kurz zu erklären: Du rennst da die ganze Zeit durch das Hotel und sammelst in die verschiedenen Zimmer, die es gibt, verschiedene Items. Ja, zum Beispiel ein Schwert, eine Armbrust, Baseballschläger und so weiter. Da drin sind Leute gestorben, der Jimmy hat die Leute umgebracht. Wir können uns im Erdgeschoss so lange aufhalten, wie wir wollen, da ist der Jimmy nicht. Felix! Buh! Motherfucker! Slash dance, bitch! Merci für dein Zwickel. So, dann kannst du mit dem Telefon mit den Leuten quasi ins Jenseits telefonieren und mit denen reden, die er umgebracht hat. Wir haben halt grad bei der Rose und wir gehen mal quasi durch das Hotel und sehen mal immer wieder so Visionen und zu denen kannst du die dann befragen. Und um mehr außerzufinden, was genau passiert ist, kannst du, das sind Visionen, diese runden Dinger, kannst du diese Visionen dann mit den Objekten kombinieren und den Geist befragen und dann erzählt er dir, was passiert ist. So, da hat's was von Spiegel zerbrochen erzählt bei der letzten mit den Schaufensterpuppen. Darum fragen wir's jetzt dazu mal, wir haben nämlich so zerbrochene Spiegel irgendwo als Objekt gefunden, die haben wir da. Gebrochene Spiegel. Hä? Wolfi! Na, Mister Wolf, Entschuldigung! Eine Gret! Merci für deine Mitgliedschaft, Brudi. So, und da fragen wir's jetzt einmal dazu, was da los ist. What you said about Jimmy not being in control anymore, is that connected to what you said about the broken mirrors? Maybe. I don't know. Wie die Spiegel begannen zu zerbrechen. Dann erinnere ich mich nicht mehr. Dann kann man die Dame zu einzelnen Objekten natürlich auch fragen. What was the coil of wire used for? Drahtspule. Jimmy used to carry a wire around with him. He liked playing around with electronics. Ja, und wenn sie was dazu erzählt zu dem Objekt, dann hat's definitiv irgendwas mit ihrer Geschichte zum tun. Oder oft mit ihrer Geschichte was zum tun. Okay. Dann probieren wir einfach mal die Drahtspule, die ist uns vorher auch in dieser Spiegelvision angezeigt worden. Das sind aber so kleine Hinweise, nach was du als nächstes suchen musst. Probieren wir's mal mit dem da. What you said about Jimmy not being in control anymore, is that connected to what you said about the coil of wire? Und je öfter, dass du was fragst, desto geringer wird ihre Stimme und irgendwann kannst du nimmer mit ihr schmatzen. So. Rose entschuldigte sich. Lest ma vielleicht nochmal, was da dort gestanden ist. Also, ich kombiniere da immer zwei Sachen, das Unterne. Es war nicht mehr Jimmy auf der Bühne, es war Hugo Punch, sein Comedy-Charakter. Hugo begann jeden Abend, sein Publikum zu beleidigen. Er schien es zu genießen. Eines Nachts nach einer Show sagte ein Gast Jimmy, was sie da von ihm hielt. Jimmy verlor die Beherrschung, er tat etwas Dummes. Dann nemmen mer doch des emol mit der Drahtspule. Oder mit dem Hugo Punch Poster. So eens hammer aa gefunden, mit dem do. Nemmen mer „Es war Jimmys Comedy“, probieren mer's emol. When you said Jimmy lost his temper and did something stupid, is that connected to what you said about the Hugo Punch poster? Ich weiß nimmer, was se zum Poster gesagt hat. Tja, und jetzt könne mer nimmer mit ihr telefonieren. So, dann machen mer jetzt halt. Was war denn jetzt? Was war denn des jetzt für e Ton? Was war des jetzt für e Ton, bitte? Warum? Jetzt gehn mer schnell in die Kich. Für die Leit, die net dabei waren. Mir könne in so en Spiegel schauen, dann kriegen mer so e Hinweisvision. Des geht aber nur in dunklen Räumen. Warum auch immer. Damit's di wahrscheinlich zwingt, dass du von A nach B e bissel gehen musst, dass der Jimmy die Möglichkeit hat, dich zu erwischen. So, benutze den magischen Spiegel. Mrs. oder Mr. Xayla Janine, dankeschön. Ich hoff, dir taugt's. Wenn net, zurückschicken. Okay, Rose. Immer noch diese. Des is doch die Drahtspule, oder? Sie zeigt mir die Drahtspule, dann muss ich. Ich muss nochmal mit ihr telefonieren. Des hilft einfach net. Der Jimmy-Ton. Ja, es war auf alle Fälle der Jimmy-Ton. Aber der hat im Erdgeschoss nix verloren, der Huren. Der soll sich anschleichen, der Zipfel-Adam. Übrigens an alle, diese Rabattaktionen bei mir im Shop kann ich nur bedingt steuern. Ja, die regelt Spreadshirt für mich selbst. Das heißt, nee, ich möcht da keinen verarschen irgendwie, wenn sich jemand einen Pulli kauft und einen Tag später gibt's dann Rabatt, dann tut mir das leid. Aber das is halt immer so. Dann storniert's eure Bestellung, wenn's es vor ein paar Tagen gemacht habt's ohne Rabatt und kauft's es euch nochmal mit Rabatt. Ja, stirb ich net und so weiter, das is ja überhaupt kein Stress. Da is kein Mensch net bes. Ich bin überall lästig, ja, irgendwie. Ich weiß das vorher, ich kann nachschauen, wann Rabattaktionen sind. Das tu ich aber auch net jeden Tag. Ich sag mal, einmal im Monat schau ich rein, is grad, dann kommen wieder Bestellungen von selber, ohne dass ich was sag, mal eine oder zwei, dann weiß ich, oh, es ist irgendwo eine Aktion. Der Kompass schlägt an. Ich weiß, wir müssen nochmal mit der Rose telefonieren. Hat kurz, ich möcht bloß Aufklärung schaffen. So. Who's there? Schauen wir mal, ob die Rose wieder da ist. I can hear you. Jetzt kann man wieder mit ihr schmatzen. Da muss aber ein bissel Zeit vergehen, wenn einmal ihre Stimme verblasst. Ich weiß nicht, warum. Is it Rose? Yes. So. Und dann kombinieren wir jetzt halt die „Er tat etwas Dummes“ mit der Drahtspule. Wo ist Drahtspule? Drahtspule. Das ist doch die, hundertprozentig ist das die Spule da. Allein das Muster in der Rolle drin. Muss sein, gibt's nicht. When you said Jimmy lost his temper and did something stupid, is that connected to what you said about the coil of wire? Jimmy locked her in a room and tied her up. I didn't know what he was going to do. Aha. I found her and let her go. Jimmy said it was a joke. She didn't press charges, but she told the newspapers. Okay, neue Vision. Das ist Eingangstür. Und es blitzt. Paparazzi, va bene? Ah, sta cazzo! So. Oh, Telefon. Oder? Wenn das Arschloch jetzt an der Theke da herunten auch noch steht. Flipp ich aus. Ich schau jetzt da rein. Ah, da muss ich noch mal telefonieren, glaub ich. Ah, lass mich nicht wieder besi. What, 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 what? Hallo? Ah! Das Ding hätt ich mir schon viel früher kaufen sollen. Ja, da werden wir halt da hinter müssen, keine Ahnung. Ist die, weiß ich nicht, ist das Kirchenglocken? Ich weiß nicht. Wieso blinkt's da hinten? Wie war's das? Du, ah! Was is jetzt? Rose versteckt und Leute, die an... Was, was, was? Rose versteckt und Leute, die an eine Tür schlagen. Klick auf das Objekt und die Antworten. Ja, da müssen wir telefonieren, Alter. Das weiß ich nicht. Ja, da schaut's nach Telefonieren aus. Oder vielleicht vor der Tür, das kann natürlich auch sein. Is it Rose? Rosi! Rosi, ich kann dich nicht richtig hören! Rosi! Is it Rose? Rosi? Ich versteh dich nicht, ich fahr in... So, vielleicht müssen wir doch da hin. Oder? Was macht der Kompass? Sobald sich der Kompass im Kreis dreht, also der Kompass übrigens da unten, der zeigt immer in Richtung, wie soll ich sagen, Geisteraktivität, wo ich mit denen quasi mit dem Gerät telefonieren kann. Es macht nur Sinn, dass wir das noch vor der Tür, wo's grad eingegangen ist, geht. Is it Rose? Yes. Rosi, hallo Rosi! Was ist denn los? I saw you upset. People were knocking on the door asking questions. Who were they? Journalists. They wanted Jimmy. But Jimmy wasn't in control. It was Hugo Punch who tied the woman up. Jimmy couldn't control it anymore. He was depressed. He just wanted to leave everything behind and go. Okay, nochmal langsam. Journalisten hämmerten gegen die Tür. Sie wollten Jimmy, doch Jimmy hatte keine Kontrolle mehr. Es war Hugo Punch, der die Frau gefesselt hatte. Jimmy konnte es nicht mehr kontrollieren, er war depressiv. Er wollte nur alles hinter sich lassen und gehen. Okay. Das müssen wir jetzt auch wieder mit irgendeinem Item kombinieren. Die Frage ist, mit was? Was meint ihr? Wir haben doch so Medikamente. Terpentin und Feuerzeug, na, das glaub ich macht keinen Sinn. Also das Diazepam-Zeug da, dass er sich halt beruhigt gegen dieses Depressivsein oder so. Oder vielleicht Whisky, der tät auch passen. Where did the bottle of diazepam come from? Oh, da haben wir noch gar nichts gefragt dazu schon hin. It belonged to Dr. Bose. Kombinieren wir einfach mal, was weiß ich, Alter. When you said Jimmy wanted to leave everything behind and go, does that have something to do with what you said about the diazepam? Ich weiß halt nicht mehr, für was Diazepam ist. Nein, das war's nicht. Wir könnten mal generell einmal ein paar Sachen fragen zu die Items. Koffer? I saw some suitcases. Da haben wir sie noch gar nicht gefragt. Who did they belong to? Welche Items für was sind quasi. They were mine. I wanted to go away, but I never got a chance. Okay, das hat was mit Fortgehen zum tun, Holzpall, I found some trophies. Who won them? Jimmy bought them to make it look like he'd won awards. Na. Why was there a collection of whiskey bottles in one of the rooms? Harvey must have put them there. Who wrote the note that says goodbye? Paula schreibt Auf Wiedersehen-Hinweis. Das werden wir rausfinden. Jimmy hat es geschrieben. Das probieren wir jetzt einfach mal aus. Einfach so. When you said Jimmy wanted to leave everything behind and go, Wenn nix hinhaut, dann schauen wir nochmal in den Spiegel. Is that connected to the goodbye note? Jimmy hated what he'd done. Press F, Paula! Ab in den Chat! Das hab ich jetzt, also da hätt ich jetzt einfach sinnlos umeinander probiert die ganze Zeit. All those bad things. Jimmy didn't want to live anymore. Okay. A new vision. Stockwerk 2. Komisches Nochkastl mit einer Vase drauf. Okay. Okay. Trotzdem schauen wir nochmal in den Spiegel. Schadet nicht. Also das mit der Wiedersehen-Nachricht, das hätt ich jetzt nicht zusammen kombiniert. Sinngemäß. Da hätt ich... Pass auf, ich press auch F im Chat. Okay, aufpassen. Rose. Stockwerk 2. Nein, das sind alle Hinweise. Dann müssen wir jetzt wahrscheinlich, das ist ja immer derselbe Spielablauf, das Eck finden, wo diese Kommode mit den Vasen draufsteht. Und dann hoffen, dass irgendwo das Licht flackert und dann eine neue Vision auf, also dann brauchen wir die nächste Vision quasi. Ah, das wird jetzt ekelhaft. Das wird jetzt greislich, Kinder. Wird greislich, sag ich euch gleich schon. Potthässliche Scheiße wird das, da krebst nämlich der Jimmy umeinander und der, weiß ich eh. Der äfft uns. Der äfft uns. Das kann übrigens direkt neben am Lagerraum sein. Glaub ich. Glaub ich. Augen und Ohren zuhalten, dann geht's. Ich hab übrigens da die ganze Zeit meinen Mauszeiger, das nervt mich gar nicht. Nein, das is nicht, scheiße. Ich hab eigentlich gehofft, das is Dekomod da. Is es aber nicht. Ich hör Wasser plätschern. Da flackert's. Oh mein Gott, was? Soll ich telefonieren? Is someone there? Ich weiß nicht, was. Aha, geh ma mal da rein. Jimmy? Oh Gott, Jimmy, Jimmy! Nottaste, Rose findet Jimmy. Wo? Da drin. Der is ja schon wieder da draußen, der Pisser. Wart mal, ob einer kommt. Ich telefonier dabei einmal. Kann er die da schlagen, währenddessen du telefonierst? Haben wir das schon gehabt? Ich weiß nimmer. Ich weiß nimmer. Rose! I saw you in a room upstairs. Was war da los? It looked like you found someone in the bathroom. Rose, was war los? What happened? Tell me! It was Jimmy. He tried to kill himself. Ach, er wollt sich selber machen. That's why I had to tell him the truth. Ja Gott, mit was gehört denn das? Okay, die Wahrheit, die Wahrheit. Schauen wir mal. Gefährliche Heizung, Sammelalbum, Fotos eines Feuers. Was there a fire at the hotel? Yes, but we caught it in time before it spread. Ja, das hat jetzt. Wurstfinger! Bitte 3XL beziehungsweise 4XL bei den Hoodies. Bin fett. Ja, Wurstfinger. Das is noch das Nächste. Ich kann selber da keine Produkte hinzu. Wenn da welche aus sind, dann sind die spreadshopweit aus. Einfach mal Farben durchprobieren. Manche Farben gibt's in mehrer Größen, manche nicht. Und es is schon mal bis 4XL aufgegangen. Du bist nämlich nicht der Erste, der mir das schreibt, dass er einmal 2XL oder 3XL braucht. Das kann ich nicht beeinflussen. Es tut mir leid. Einfach immer wieder mal schauen. So. Die zerbrochenen Spiegel. Wollt er sich vielleicht Pulsadern aufschneiden mit denen? Steffi, das probieren wir. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to what you said about the broken mirrors? Maybe. Na? Who did the wedding ring belong to? It was mine. Someone made me an offer I couldn't refuse. Probieren wir doch das direkt. Das war Jimmy. Er versuchte sich umzubringen, deshalb musste ich ihm die Wahrheit sagen. Vielleicht wollt sei, hoppala, sei Mam einfach abhauen und das hat ihm nicht passt und ist er ein bissel. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to the wedding ring? I don't know anything about that. Ja, stimmt, haben wir mit Drahtspule schon kombiniert, ich weiß nicht. Warte mal, ist Jimmy im Badezimmer? Probieren wir's nochmal mit der Drahtspule, Moment. Jimmy im Badezimmer, oder? When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to what you said about the coil of wire? Hat Hat se jetzt gesagt, I don't know? Oder dass geh wollt. Ja, ja, gut, Mister Snake, der Schamane, in Wahrheit könnte auch der Koffer sein, dass sie gehen wollte. Das ist absolut, absolut richtig und logisch, aber ich kann mit ihr nimmer telefonieren. Das heißt, mir müssen jetzt da uns da, weiß ich net, a Minuten lang im Kreis drahn da drin. Was ist denn jetzt wieder? Das ist schon wieder der Jimmy Sound. Verpiss dich bloß. Weißt was, währenddessen schauen wir in den Spiegel einfach rein und dann telefonieren wir einfach nochmal mit ihr. Da ruf sei. Also kann man einfach instant nochmal anrufen. Das ist a blöde Game-Mechanik. Probier Hugo Punch Poster. Gleich. Ich glaub, das mit dem Koffer ist auch da rein logisch. Das hab ich grad probiert mit dem Ehering. Is it Rose? Rose! Yes. Hello, Rosi! Rose. It's a me, Burger! So, da haben wir jetzt den Ring. Und das Ding. Aber das haben wir doch schon probiert, oder? When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to the wedding ring? Probieren wir's einfach nochmal, ist egal. I don't know anything. Nein, das ist's nicht. Haben wir schon mehrere kombinierte Dinge, oder? Probieren wir's nochmal mit dem Ding und mit die Koffer. Das macht für mich doch durchaus Sinn. Warum zeigt mir die Vision dann einen Ring? Check ich nicht. So. Versucht die Wahrheit sagen. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to what you said about the suitcases? Man kann keine zwei Items miteinander kombinieren. Also es geht immer nur Vision und Objekt. Es gingen nicht zwei Visionen oder zwei, glaub ich, keine Ahnung, warte mal. Ja, da ist da dann also ein Geht-nicht-Symbol. Normal ist da ein Fragezeichen dort, wenn ich dazu was fragen kann. Hast du die Geburtsurkunde von Jimmy schon? Was für Geburtsurkunde? Nein! Gibt's tatsächlich noch Objekte, die wir noch nicht haben? Ich hab keine Ahnung. Oder brauch ich aber Hilfe, wo das ist. Ja, aber wieso zeigt mir der scheiß... Jetzt probieren wir nochmal in den Spiegel, das gibt's ja nicht. Eine Geburtsurkunde tät auch Sinn machen mit Wahrheit sagen. Dass er adoptiert ist oder irgend so ein Scheiß. Müsste im LG in einem Tisch sein. Aber da irgendwo im LG. Zeigt mir bloß einen Hochzeitsring. Da haben wir's aber schon... Hä? Ja, aber kein sehr hilfreicher Tipp, Spiel. Ja gut, dann schauen wir mal, ob wir die Geburtsurkunde kriegen. Im Keller in einem Tisch. Dann gehen wir mal in den Keller wieder. Ach, das ist Bad. Entschuldigung. Entschuldigung! In dem Lagerraum-Dings da, das müssen wir uns anschauen. Das müssen wir uns anschauen, Lea. Ich bin absolut orientierungslos. Also, ich bin nicht. Okay. Im Keller kann er meines Wissens auch. Ja, ja, ich hab dich schon gehört, Jamie, verpiss dich. Vielleicht geht das mit dem Telefonieren bloß im Erdgeschoss. Dann darf's aber auch beim Hinweis das Erdgeschoss, also ein Stockwerk zumindest anzeigen oder sowas. Da brauchst du einen Schlüssel für. Jetzt lassen wir mal ein wenig Zeit im Spiel vergehen, dann schauen wir nochmal in einem anderen Stockwerk in den Spiegel rein. Leise. Den Ton. Ja, ich ahne schon wieder Fürchterliches. Den Ton macht's doch da noch unten normal auch nicht, oder? Oder? Nicht. Nein, das ist das Treppenhäusl, das hilft uns nicht weiter. Ich weiß halt aa net so recht, ob ma mir... Du musst en Schlüssel finden. E Schlüsselobjekt hab ich schon. Wart emol. Da, rostige. Ja, da sitz ich natürlich davor. Oh, leck, jetzt muss ich voll weit wegfahren. Das bin ich net gewohnt. Da, rostige Schlüssel. Aber das ist quasi das Objekt, zu dem ich befragen kann. Die rostigen Schlüssel gehörten zur Tür des Heizkesselraums, hat der Harvey gesagt. Rose hatte keine Antwort, Amy hatte keine Antwort, Dr. Bose hatte keine Antwort. Hat er schon das Ereignis Great Hugo on Stage? Bin ich mir aa net sicher. Na, stopp. Schauen ma mal, was ma für Schlüssel haben. Haben ma überhaupt irgendwelche Schlüssel? Ja. Zusammenhänge. Interessieren mich net. Schnurzel! Raum 116, 118, 206, 207, 209, 221 fehlen noch und frag die Alte mal nach der Vision im Bad mit dem Loch. Okay, das hätt keinen Euro net kosten müssen, aber im Chat hast du das aa geschrieben, aber da hab ich's natürlich übersehen, das ist eh klar. Okay. Die Frage ist jetzt halt, Goods Inventory. Mr. Critical Light, stimm ich zu, es hätt ma besser machen können. Aber es ist ein Indie-Game, das ist verzeihbar. Dafür glänzt das Spiel woanders. Und zwar massiv. So, die Frage ist, was tun ma jetzt? Das gefällt mir net. Das ist... Mir zeigt's den Hochzeitsring. Jetzt gehen ma nochmal in das Erdgeschoss, in die Küch, schauen ma in den Spiegel ei, weil ich wissen möcht. Es muss ja dann irgendwie ein Fehler sein oder so. Das hat jetzt immer funktioniert mit saubere Anzeigen von die Visionen und so weiter. Das war komisch. Schlüssel sind wahrscheinlich beim Erschlagen abgenommen worden. Ja, das kann gut sein. Also, der nimmt ja random irgendwelche Sachen weg, wenn du stirbst. Also, dein Funkgerät ist auf alle Fälle weg. Er nimmt da auch manchmal deinen Kompass und so weiter. So, schauen wir mal. Die Räume abklappern, die noch fehlen. Machen wir gleich. Kommt dann im Anschluss. Der einzige Ort, wo das Spiel glänzt, das ist meine Unterhosen. Die glänzt nimmer. Ah, nein, jetzt zeigt wieder nichts anderes. Stockwerk 2. Das ist ein neuer Hinweis. Ja, die Hinweise werden ja immer mehrer und genauer, wenn ein bisschen Zeit im Spiel vergeht, hab ich den Eindruck. Oder wenn's dann auch einmal stirbst, ein bisschen umeinander gelaufen bist und so weiter. Und je öfter du in den Spiegel schaust wahrscheinlich. So, Stockwerk 2. Da schauen wir mal, ob wir mit ihr telefonieren können. Da laufen wir am Kompass nach. Und dann probieren wir's nochmal. Dass wir zum Hochzeitsring und zu die verschiedenen Situationen was fragen. Herr Ringelstätter, Bild ist auf Discord, Birger. Schau ich mir nachher an. So, ich weiß natürlich nicht, wo wir hin müssen im zweiten Stockwerk, aber okay. Jetzt wird's wieder stressig. Jimmy am Start. Ah, ist schon wieder da, die Huren. Ist schon wieder da. Wo waren wir? 206, 7 und 9. 221. Is anyone there? Ich versuch nochmal mit ihr zu telefonieren. Ist mir jetzt wurscht. Is anyone there? I can hear you. Is it Rose? Rosi! Yeah! So. Jetzt pass mal Obacht. Frag sie mal zu dem Loch, hat's geheißen. Ich wusste nie, was er wollte. Es gab nur eins, was ich ihm geben konnte. Und? Haben wir das schon mit irgendwas kombiniert? Ich hab doch keine Ahnung. Und das mit dem Hochzeitsring. Der Ring war meiner. Jemand machte mir ein Angebot, was ich nicht ablehnen konnte. You said there was only one thing you could give Hugo. Is that connected to the wedding ring? Fragen wir mal nach dem Holzpaddel, schreibt epper. Und schon paddel ich dir eins. Where did the wooden paddle come from? It belonged to my husband. Probieren wir's halt mal mit dem. Paddel. Wahrheit sagen. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to what you said about the wooden paddle? I don't know. Fragen wir mal noch Objekte durch, hä? Who does the gun belong to? Harvey. But it was kept in my bedroom. I saw a scrapbook with newspaper articles in it. Who made it? Harvey said Jimmy made it. I don't remember. Loch im Bad fragen. Ich frag Loch im Bad. Ich hab schon im Loch im Bad gefragt. Das ist es, oder? Mann schreien und Kind weinen. Das ist das Loch im Bad. Ich wusste nie, was er wollte. Es gab nur eins, was ich ihm geben konnte. Haben wir schon. Schmierbert! Probieren wir Hugo auf der Bühne und dann mit dem Ring kombinieren. Probieren wir. Hugo auf der Bühne, wo ist denn Hugo? Auf der Backstage kündigt Hugo Punch an. Rose findet viele Schaufensterpuppen, entschuldigt sich bei einem Gast. Rose versteckt Leute, Rose findet Jimmy im Badezimmer. Dame, kann man die zwei Sachen vielleicht kombinieren? Na. Also, Entschuldigung, da kommen drei bei. Das macht alles keinen Sinn net, Kinder. Jetzt probier ich's nochmal mit dem scheiß Ehering. Ich weiß schon, das ist absoluter Wahnsinn, ständig das Gleiche zu machen und zu erwarten, es wird anders. When you said you had to tell Jimmy the truth, is that connected to the wedding ring? Dann müsst mer die Geburtsurkunden suchen. Das ist für mich das Einzige, was sich irgendwie noch... Jetzt schauen wir mal in den Spiegel rein. Das ist das Einzige, was sich für mich logisch anhört, ihm die Wahrheit zu sagen, was ihn richtig verärgern kann. Oh, der Jimmy ist wieder im Spiegel drin. Rosie McSposie, do us a favor and give us a hint. Ein Hint. Great Hugo on Stage und Hugo Punch Poster. Ja, ja, Great Hugo on Stage. Ich weiß nicht, was, das haben wir doch schon. Du bist ja schon eine halbe Stunde hinten noch eher, Seitsching. Wieder nix angezeigt worden. Danubius! Grüß dich, bin ein bissel spät dran heut. Schieb em Jimmy sein Basie in sein Arsch ei. Schad, dass wir heut durch haben wären, war geil. Ich hab heut schon ein Basie ins Gesicht gebonkt gekriegt. Tja, ich weiß nicht, was wir tun müssen. Da müssen wir Zimmer abklappern. Ah, fuck, da ist der Jimmy draußen. Ja gut, gehen wir das Risiko ein. Gehen wir mal in Zimmer 209. 222, dann muss ja da 201. Da ist 21. Ha! Horny Bonk. 223, Hugo on Stage mit Ring. Er kam leider zu spät. Kriegen wir schon hin. Wo haben wir ihn eigentlich? Was? Hier verstecken? Nein, nicht verstecken. Raus mit dir. Komm. Ja, irgendwie hab ich damit gerechnet. Keine Ahnung. Ist der schon wieder da? Ich weiß es nicht. Müssen wir schnell in den ersten Stock wieder ein. Da haben wir schon unser Scheißgerät zurückholen. 555, Handy weggeschmissen. Okay, ciao. Diese Drecksau von Scheißdepp. Wieder auf und dann Zimmer 223. Irgendwas mit Ring. Schnurzelpurzelchen, ich verlass mich auf die. 223, Hugo on Stage mit Ring. Ja. Kriegen wir schon. Hab schon gesehen. Du darfst ruhig, bitte auch an die Moderatoren, das Schnurzelpurzelchen darf schreiben, was sie will. Wenn's 24 Mal dasselbe einschreibt. So, 223 ist auf alle Fälle links. Was dät ma mer hinterdrei. Ja, mittlerweile, glaab ich, weiß ich ja einigermaßen, wohin. Okay. 223. Da schaue ma jetzt schnell in die Schublad rein. Fix, un ich hab mei Cola verschütt. Der Jimmy hat echt mehr Gerätschaften auf dem Gewissen. Ah. Deadlock-Schlüssel gefunden für Zimmer. Braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch. So. Is someone there? Rosi? I can hear you. Is it Rose? Warum musst denn da eigentlich jedes Mal fragen? Yes, I'm Rose. I'm Rose. Okay, Great Jimmy on Stage. Rose versteckt und Leute an der Tür schlagen. Rose entschuldigt sich bei Gast. Rose findet Schaufenster. Backstage kündigt Hugo Punch an. Das ist das Einzige, was mit einer Bühne zu tun hat. Rose an der Eingangshalle, Dame, was, Dame, die den Dolch erklärt. Mann schreien, Harvey wird erstochen, Harvey, Feuer im Keller. Ist das Great Hugo on Stage? Nehmen wir halt mit das da. Und, was war das andere? Wo bist? Wo bist denn jetzt? Der Ring. Was frag ich eigentlich? Es geht die ganze Zeit schon um den Ring. Wo ist mein Ring? Machen wir so. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry, is that connected to the wedding ring? The case is a lie. Das Poster? Mit dem Poster haben wir's schon kombiniert, glaub ich. Können wir aber nochmal machen. Ich hab keine Ahnung, ob dann was anderes rauskommt dabei. Great Hugo on Stage. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry. Schmidi! Is that connected to what you said about the Hugo Punch poster? Merci dir. Du hast alles versaut. Da haben wir schon richtig Meta gemacht, Alter. Ich weiß nicht, was wir da sehen. Ich sag dir. Es hat wieder dieser Scheißton, der soll ja mal abhauen. Nochmal in den Spiegel schauen, vielleicht, keine Ahnung. Ich weiß nicht, was mir das Spiel sagen möcht. Das hilft uns nicht weiter! Mann, Jimmy, halt doch jetzt einmal dein Maul! Ich telefonier mit deiner Mam! Ich hör ne. Ich hoff, ihr hört die Steps auch, nicht bloß ich. Great Hugo on Stage ist weiter hinten zwischen Bose und Harvey. Ja, aber dann probieren wir's nochmal. Is it Rose? Probier, ich schau nochmal. Yes. So. Harvey, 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 Harvey. Bose tötet sich. Der große Hugo auf der Bühne. I saw someone on stage, a performer, announcing himself as the Great Hugo. Okay. He was a magician and an entertainer. Und das kombinieren mit dem Ring. His stage show. He became famous. He was on television. I worked as his assistant. Then things developed. Ah, die hat einen Great, ich hab aber gemeint, der Great Hugo ist er. Dabei ist es irgendjemand anderer und den wollt sie heiraten. So schaut's aus. Die Mistmatz von Mam. Jetzt pass ich am Obacht. So, Ring und Great Hugo on Stage. Jetzt hab ich auch den Zusammenhang verstanden. Amazing Cat, danke für dein Zwickel. Boah, leck, ist vorhin die Nussschüssel geflogen, zefix. Du hast nur dann einen Stream genossen, wenn das ganze Wohnzimmer voller Nicknacks ist. When you said things developed with Hugo, is that connected to the wedding ring? Danke dir. Yes. We were married. We were happy at first, before things started to change. Ich check halt, ich weiß, warum ich da keinen Zusammenhang hergestellt hab, aber mich nimmer dran erinnert, weil ich die ganze Zeit gemeint, der Great Hugo is er. Dabei heißt halt er Hugo Punch. Wahrscheinlich hat er ihren Ehemann umgebracht und hat dann die Rolle. Ach, was weiß denn ich, das werden wir jetzt dann gleich rausfinden. Die Frage is, was hat uns das jetzt weitergebracht? Auch nicht den Teufel, oder? Ja, Hugo und ich waren verheiratet. Anfangs waren wir glücklich, bevor die Dinge sich zu verändern begannen. Das hilft uns aber halt auch nicht weiter. Aber vielleicht können wir jetzt nochmal in den Spiegel reinschauen. Haha! So, ab in den Spiegel, Kinder. Aha! Ja, der Hugo Bonk. Okay. Nächst wetten, dass der Jimmy wieder luert. Wie gehen wir denn da jetzt? Müssen wir nur zum Aufzug kommen. Naja, kriegen wir schon. Werden wir sehen. Halt's euch die Augen und Ohrwaschel zu. Zimmer 305. Keine Steps und kein Jimmy gehört. Das heißt nix Gutes. Das heißt nix Gutes, Kinder. Das heißt nix Gutes. Nee. Was? Zimmer 305 ist rechts. So, 305, ich hab keine Ahnung. Nö. Ist da 305? Nö. Ist da 304? Okay. Was genau du jetzt da? Ah, Objekt durchsuchen. Das is neu. Das haben wir noch nicht gehabt. Spielzeug für ein Baby. Das is neu! Oh, sie war schwanger! Oh, sie war schwanger! Ah, sie war schwanger! Ah, telefonieren. Rosi, du fucking Sau! Hast du wieder, Is someone there? Hast du wieder timpfen lassen? Rosi! Ja, und jetzt, wo muss ich jetzt hin? Jetzt muss ich wieder mit der Rosi telefonieren. Aber wo? Rosi! Ah. Rosi geht aber nicht ans Telefon. Muss mir der Spiegel sagen, wo ich hin muss. Ein Baby heißt nie was Gutes. Wenn's nach mir geht, soll er jede Babysteuer zahlen müssen. Ja, Babyrassel, das ist mir schon klar. Du, das ist mir schon klar. Stockwerk 2. Ja, okay. Nein, wieder zurück zu 223. Ja, gut, das. Nein, nicht ins Bad. Mei, du Zipfel Adam, aus jetzt da. Woher wisst ihr jetzt das, dass man. Ich möchte das nicht. Ah! Oh, du scheiß verfickter Hurensohn! Oh, leck, Alter, fick dich doch dann! Alter, fick dich doch dann! Danke, Opa. Das Champagnistiker-Glas ist geflogen. Puh, den, ja, Frau Teeny Weeny, den hab ich auch nicht kommen sehen. Puh, hat er das schon mal gemacht? So ein Wichser! Jetzt müssen wir halt da raus, was soll ich machen? Der bonkt uns wieder! Nix wetten! Du Spacken! Oh, scheiße, schon wieder Sackgasse. Ah, ganz schlecht. Ich hab di schon g'sehn, geh weg. Geh weg. Schnell, lauf, lauf. Zum Aufzug. Schneller. Schneller. Ja, mei, du Futlappel, Depp, hau ab jetzt. Zwei. Okay, ciao. Puh. Also, ich bin jetzt wach. Ihr so? Wieder zurück zu Zimmer 223. Links. 223 war da ganz am Ende von so einem gefühlten Rundgang, gell? Glaub ich. Kenn mich halt immer noch net aus, gell? Da hammer. Aber die Tipps, die hammer echt nodig, Leut. Die hammer echt nodig. Who's there? Rosi! Hello? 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 Is it Rose? Is it Rose? Yes. Kann die einmal schnell ans Telefon gehen? So, Babyrassel, was ist da los? Who did the baby's rattle belong to? It was for the baby. I kept it in my bedside drawer. Okay, und jetzt halt kombinieren mit Wahrheit sagen. Babyrassel und Wahrheit sagen. When you said you had to tell Jimmy the truth, does that have something to do with the baby's rattle? I don't know. Was? Roman Empire! Wieso kann man der Jimmy net, was? Derschießen wahrscheinlich. Hass ich voll! Da bist du net allein, Alter. Wir rennen mal literally mit ner Knarre rum, mit einem Baseballschläger und sogar mit einem Schwert. Und lassen uns vom Futlapperl Franz Horni bonken. Jetzt bin ich wieder überfragt. Sagt ein Schnurzelpurzchen, ich weiß net. Rassel mit Babyschreien-Kombi. Mann schreien, Kind weinen. Ja, gut, kann man mal machen, kann man machen. Können wir ausprobieren. Moment. Machen wir so. You said there was only one thing you could give Hugo. Does that have something to do with the baby's rattle? I thought having a child would solve everything. I was wrong. Aha! Ein Baby löst. Nur damit's jeder richtig versteht. Ein Baby löst nichts. Okay? Da, außer hoffentlich irgendwann einmal eine Babysteuer aus. Das war das Einzige, wie man den Planeten retten kann. Aber was weiß ich schon. Tja, ich hab keine Ahnung, Alter. Wahrheit ist gleich Geburtsurkunde. Ja, glaub ich auch immer noch. Aber das werd ja uns der Spiegel sagen. Spiegel Sepp! Sag mir, was ich suchen soll. So, sag's mir, komm, los! Aha. Oh, was ist das? Das ist das Erdgeschoss. Das ist definitiv das Erdgeschoss. Was, Influencer werden dann arm, wenn's Kindersteuer, also Baby- und Kindersteuer gibt. Also wenn's nach mir geht, so jetzt wirklich, weißt, wenn ich CO2-Steuer zahlen muss, dann bin ich der Meinung, dass jemand mit fünf Kinder Kindersteuer zahlen muss, anstatt Kindergeld zu kriegen, weil die, glaub ich, einen CO2-Abdruck 50 Mal so groß hinter. Ich hab dich genau gesehen, du Spacken. Aber bis du kommst, fahr ich mit dem Lift davon. Du Arschloch. Haha! Das war das Erdgeschoss übrigens in der Vision. Dann hinterlassen die einen CO2-Abdruck, der 10-mal so groß ist wie ich. Der kein Kind hat und nie eens haben will. Alter, es werden mich Leute mit Kinder wieder hassen, aber das ist mir wurscht. Das ist mir wurscht. Vielleicht kommt da wieder eine Vision, die uns triggert. Weiß nicht. Ja, aber die hat auch andersrum geschaut. Ja, ich hab's schon. Ich glaub, der Kompass flippt da ein bissel. Ja, ja, ja. Tolle Wurscht. Und jetzt? Kann man da rein? Ja. Ich weiß es auch nicht. Aber der Kompass dreht durch, oder? Dreht der Kompass? Der Kompass dreht durch. Müssen wir telefonieren. Aber warum? Hello? Ah, nicht so laut. Feedback! Hast das beim Jimmy schon mit Stinky Cheese probiert? Ich bin der Stinky Cheese Verschwörung immer noch nicht so ganz auf den Grund gekommen. Muss ich gestehen. Ich weiß nicht so recht, was wir jetzt da tun sollen. Es ist schon sehr ruhig. Schmiedi, du bist nicht ganz so weit weg, aber Telefon. Ich weiß nicht, kommt man an das Telefon überhaupt? Da kommt man ja gar nicht ohne. Da kommt jetzt schon gleich irgendwo ein Scheißdreck, aber ich weiß halt nicht, wann und wie wieder. Die Kacklappen. Ich muss irgendwie die Vision triggern, aber ich weiß nicht, wie ich es da triggern soll. Ich weiß nicht, was ich da sehe. Ja, was soll ich machen? Hab ich in die Küche eingesteppt? Keine Ahnung, ich renn jetzt einfach da unten nochmal so ein bisschen umeinander. Das Telefon geht nicht, das hab ich schon getestet. Opa! Bist du mal da, du Scheibletten-Kaskadett? Ihr zwei Volldeppen. Weiß nicht so recht, was ich. Das Treppenhaus ausschauen, ne? Das ist asozial. Gehen wir nur mal in den Aufzug. Ja, das kann man auch noch mal. Ja, ja. Versteh ich schon, versteh ich schon. Aus dem Aufzug außerschauen. Ja, ja. Schlüssel. Was ist denn jetzt wieder? Hat uns jetzt im Aufzug gestraht? Oh, da liegt der Schlüssel, okay, okay. Oh, wir haben eine Videosequenz getriggert. Basement Storage! Oder Store. Gut, gut. Basement. Du bemerktest Babyrassel. Und eine Vision, fallender Aufzug. Schlüssel für den Kellerraum. Okay. Was für ein Kellerraum? Den da hinten? Die Metalltür da oder was? Ne? Genau. Na? Ist vielleicht? Okay. Mister Jimmy Hall! Ich find jetzt gleich raus, dass Sie offensichtlich in Tschernobyl geboren wurden. Telefon! Hallo? Hello? Rosi? Ne? Ich wollt's grad sagen, wahrscheinlich müssen wir wieder in Zimmer 220, 223, um mit der Rosi zum Telefonieren. Das ist das einzige Zimmer, wo man mit ihr telefonieren kann. Keine Ahnung. Wie viel Prozent haben wir? Weiß ich nicht. Ich weiß, ich mag jetzt auch nicht spoilern. Ja, ein bisschen die Spannung aufheben, wir spielen das Ding halt fertig. Ist mir wurscht, wo wir und überhaupt. So. Ja! Ah! Boah, du Scheißkack! Boah, leck, Alter, bist, Alter! kotzen! Der kam unerwartet, Mister Hugh Tim. Da haben Sie absolut sehr recht. Jetzt müssen wir wieder da oben. Meine Güte, na. Ja, do it. Müssen wir wieder in den ersten Stock, in den Lagerraum, Telefon holen. Woo. Holy Macaroni Schmoon. So, muss mich jetzt einmal halbwegs aufrecht hinsitzen. Ich luar da, ich luar in meinem Sessel drin. Es ist so richtig schön angenehm. Ich hab das erste Mal Freiheit mit meinen Armen und ich kann mich zurücklehnen und so. Hab ich gut investiert. Hab ich gut investiert. Gefällt mir gut. So, Lagerraum. Ich mein, mittlerweile kenn ich jetzt dann wirklich das scheiß Dreckshotel nach 10 Stunden auswendig. Nein, kenn ich nicht. Das war gelogen. War gelogen. JS schreibt, war kurz weg, was hab ich versäumt? Ein Horny Bonk. Unexpected Horny Bonk. Skadoosh. Was hast du investiert, Chat? Klärt's mir. Ich hab da jetzt einen Vorhang hinter mir und nimmer dieses gestarrte scheiß Greenscreen-Gstanzl. Deswegen war die ganze, es ist ja immer noch Baustelle da herum. Ich bin noch nicht ganz fertig. Es ist noch einiges anderes, aber das erklär ich euch, wenn's soweit ist. So, jetzt sind wir 2, 2, 3. 2, 2, 3. Ach so, aha, easy. Korrekt, Herbert, korrekt. Bayer, schon wieder das Cola verschüttet in Chipstüten, ey. Soaky Chips. Very nice. Links. So, Jimmy, kannst du mich jetzt bitte zufrieden da in meinen Raum eingehen lassen, du Klappspaten? Klappspaten ist ein super Wort. Hashtag Klappspaten, ab in den Chat. Wer nicht mitmacht, schlägt einen Klappspaten, Alter. Lars Dragel! Kann es sein, dass ich dich bei Hell Let Loose getroffen hab? Hey, der Nächste, machst du einmal einen Stream? Hey! Im Ernst jetzt? Weißt du, was ich zu dir sag? Nein, ich bin nicht der Echte. So, wo wollt ich hin? Telefonieren wollt ich. Merci für deinen Euro. Schrö! Aus dem Auszug raus hat er die noch nicht gehabt. Jetzt bin ich. Herr Schrö, merci für den Euro, das ist richtig. Also, ich hab auch nichts gehört und gar nichts. Und ich war jetzt gar nicht darauf gefasst, dass er beim ersten Turn sofort kickt, Alter. I can hear you. Ja, Rosi! Is it Rose? Hey, Röschen, machst du mal hin jetzt? Yes. Ich bin übrigens mit der Beteiligung im Chat mit Hashtag Klappspaten mehr als zufrieden. Die Community ist wirklich babidi-bumpi, babene. So, pass auf. Oh ja, Geburtsurkunde. I found Jimmy's birth certificate. Birth certificate. It says Hugo Hall is Jimmy's real father. Alter. Jimmy is Hugo's son in every way. Oh, war etwa der Hugo auch nicht so ganz nett. Beatback Music! Bist du der echte Stinky Legs? Sheesh! Gesundheit, Alter! Merci für den Euro. So, okay, das Ding und dann müssen wir Schreien und fallender Aufzug. Na, wir müssen Badezimmer, Geburtsurkunde. When you said you had to tell Jimmy the truth, does that have something to do with what you said about Jimmy's birth certificate? Birth certificate. I admitted it all to Jimmy. Jimmy didn't remember Hugo. He'd blocked out the memory. Hugo beat Jimmy from when he was born. For 2 years. I should have stopped it earlier. Das heißt quasi, der Hugo hat den Jimmy an die Haxenbackenzauber gegen die Wand geschleudert. Geschleudert. Oh, was ist denn jetzt? Was ist das? Was hat denn das jetzt wieder sein sollen? Schreien und fallender Aufzug. Kann man da nicht mal. Hallo? Is someone there? Rosi! David Meyer schreibt: Alter Birger, dein Stream wird dauernd durch irgendeinen scheiß Fehler unterbrochen, in Klammern auf YouTube. Ich hab keine Ahnung, da du der Einzige bist, der das geschrieben hat bis jetzt, glaube ich eher, dass das Problem nicht an meinem Stream liegt. Ich glaub, das war die Kellertür. Spiegel. Na, also es war auf alle Fälle eine Tür und dahinter war, es könnte ein zerbrochener Spiegel gewesen sein, der so steht, aber halb auseinandergebrochen ist. Keine Ahnung. Und übrigens, ab in den Chat, Hashtag Birth Certificate. So, schauen wir einfach mal in den Spiegel rein, was der treibt. Der einzige, der mittut, is der Sprengi. Und der Mister Mesh. Und ein paar andere. Passt. Erdgeschoss. Das Erdgeschoss. Ja, kannt aber a Bühne gewesen sei. Oder? Kann's a Bühne gewesen sei? Ich hab keine Ahnung. Jimmy und Green. Was is das? Ja, das is mei Bib, net der Greenscreen. Entschuldigung. Der Greenscreen is mittlerweile unzerstörbar. Ich muss ihn bloß noch ein bissel besser ausleuchten. Is vielleicht noch net. Ja, ja, Jimmy, verpiss dich, du Pissbirne. Abflug. So, obe. Obe. Was bürstenzerfickt? Was? Hey, ich hab schon, Alter, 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 ich hab schon wieder Schmatzen gehört. Das hört sich an wie der Ryu von Street Fighter. Nice. Hab ich da jetzt irgendeinen komischen Scheißton gehört? Ja, net Erdgeschoss, Keller natürlich. War schon Lower Ground. Ah, was? Lass mich. Ich geh da rein. Oh, kriegt der Jimmy mit dem Paddel eine auf den Arsch. Weiß ich net, spielt er Golf im Aufzug? Ich weiß. Der is im Keller. Wenn er jetzt drin hängt. Ich weiß auch net. Feedback! Jetzt kennen Jimmy seine BDSM-Keller, pass auf das aus. Ja, pass auf das aus, ich glaub auch. So, jetzt. Ja, ich check halt net, was er möcht, Alter. Vielleicht war's die scheiß Keller, die starke Kellertür. Da passiert jetzt gleich wieder was. Ich weiß genau, was es is. Kriegt jetzt Schläge im Treppenhaus, ich weiß es net. Ich check's net! Was möcht er? Vielleicht sollten wir mal einen Kompass benutzen. Machen wir so. Nochmal. Macht absolut keinen Sinn. Also der Kompass dreht sich net. Ich kann wahrscheinlich, probieren wir's einfach mal, ob wir telefonieren können. Is anyone there? Ah, is zu laut. Das hörst gleich. Vielleicht aber auch wieder der Aufzug. Kann natürlich Sinn machen, ja. Hätt ich auch drauf kommen können. Wie, du Kacknoob. Das is aber net der Aufzug. Vielleicht erst, wenn ich wieder außischau. Na? Im Aufzug wird ab jetzt gepaddelt. Ab 5 Uhr, na, seit 5 Uhr wird zurückgepaddelt. Ah, da dreht der Kompass durch. Ah. Is anyone there? Na? Irgendjemand hat geschrieben, die Lea hat geschrieben, kann sein, dass du das Spiel nei laden musst, weil das Spiel auf der Stelle oft buggt. Das haben wir schon mal gehabt. Das werden wir jetzt auch tun. Ich hab jetzt leider Gottes Dann gehen wir noch mal rein. Oh, was ist denn jetzt? Das ist bei mir ganz zugegangen, du bist ja ein Depp. Wenn wir noch mal Loading. Hilft dem nicht. Oh. Is this some spooky sound? Ja, schön, dass da immer Steam auch eingeblendet wird. Das ist wichtig. So. Zurück. Okay, da muss ich telefonieren, der Kompass geht. Brrrt. Is it Rose? Rosi, geh Telefon dran, ich mag jetzt net wieder in den zweiten Stock auf. Ja, Herrgott selig, da. I saw you with a wooden bat, attacking someone. Hölzerne Schläger. Who was it? Hugo. I buried him down there in concrete, in a secret room. I should have done it sooner. I let him abuse Jimmy for too long. Ah, Jimmy. It's my fault Jimmy turned out the way he did. I thought the guilt would go away if I told Jimmy. I was wrong. It made it worse. I couldn't accept what I'd done. I couldn't live with myself. Sie hat sich quasi selber umbrocht. Und jetzt? Was genau hilft mir das? Sollen wir mal mit Paddel kombinieren? Sollen wir Sport. What were all the cricket and baseball bats for? Haben wir noch nicht? They used to belong to my husband when he was a teacher. Und dann kombinieren wir doch das mal. When you said you couldn't live with yourself, does that have something to do with what you said about the cricket and baseball bats? I don't know. Ne. Also, wie sie sich jetzt selber umbrocht hat. Wurzelsepp, merci für den Fünfer, Brudi. Seid gegrüßt, meine gefiederten Freunde. Ich weiß nicht, wer bei dir gefiedert ist. Wenn, dann bin ich gefiedert. Brauchen wir 5 Minuten, um zu erklären, was Fieden bedeutet? Net das, was ihr meint. Ihr wisst, was ein BDSM-Keller ist, dann wisst ihr auch, was Fieden ist. Verzählt's mir keine Scheiße net. Hashtag show me your feet. Hat mit Fieden nix zum tun, egal. Was redst denn du, Birger? Spiel das Spiel! What the fuck are you talking, Birger? What the fuck? So, ich weiß aber jetzt auch nicht, was ich tun muss. Mir würden mal gerne in den Spiegel schauen. Kombinier's mal mit dem Terpentin. Meinst du, dass sie mit dem, oder dass sie sich den Kopf weggeschossen hat? Is it Rose? Probieren wir ein paar Sachen, ein paar Vorschläge aus dem Chat. Warum nicht? Yes. Nehmen wir das da. Hoppala. Nehmen wir das da. Und vielleicht hat sie sich aber auch mit der Armbrust erschossen. Keine Ahnung. I found a bottle of turpentine and a lighter. What were they for? I don't know. Vielleicht hat sie dann das Haus angezündet. Hat zumindest über drei Ecken irgendwie Sinn gemacht. When you said you couldn't live with yourself, does that have something to do with what you said about the turpentine and lighter? Roman! Probier mal die Pistole vom Harvey. Gleich. I had no choice. Jimmy had gone to find Hugo's grave. Haben wir's schon. Aber ich hätt Pistolen probiert. Roman, merci dir. I knew what I should do. Achtung, La Vision. Da waren wir schon einmal. Zweiter Stock, wieder das, die komische Kommode mit der Wasen. Was müssen wir jetzt tun? Oh, wir sind so kurz vorm Ende, glaub ich. Wieder in Zimmer 223 und dann auf Pistolen. Vielleicht hat sie sich damit erschossen. Kann natürlich sein. Schauen wir. Also ich stell jetzt einfach pauschal wieder Zimmer 223. Keine Ahnung, ob das richtig ist, was Sinn macht. Aber das hat jetzt die letzten Male. Was das richtige Zimmer? Offensichtlich ist da drin gestorben und hat sehr viel Zeit da drin verbracht. 226, 223. Also der Jimmy steckt. Jetzt ist er aber auch gegangen. Wo ist er denn da grad hingegangen? Okay, ganz schnell. Oh, leck, Alter! Ich telefonier mit deiner Mom, bevor du reinkommst, du Spacken! Is someone there? Und jetzt? Haben wir gefickt, oder was? Schauen mer nochmal in den Spiegel. Ich glaub, dass mer gleich en Bonk ins Gsicht kriegen. 212, 213. Das ist der Weg da hinten, deswegen war er da, der Wichser. Fuck. Ich hör ne. Ich hör ne. Gleich umdrehen und verstecken, wenn er kommt. Was war das? 212 und 213, der lange Gang hinten. Da werden wir halt wahrscheinlich wieder irgendeine Vision triggern müssen. Ja, ja, du Spackenfotzen, hau ab. Kim. Psst, psst, psst. Wie kriegen wir den jetzt weg da? Wir müssen es probieren, jetzt einfach da aussi zum gehen. Es hilft nicht. Ich glaub, wir müssen auf die andere Seite von dem Stockwerk. Was? Ich glaub, das ist falsch. Da müssen wir hin. Da müssen wir hin. Jawohl. Ja, ja, genau, das hab ich gemeint. Ah, was muss ich? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, wenn er jetzt kommt, haben wir gefickt. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah! Go away! Du weißt halt nie, ob er... Du musst vor 1213 stehen und Richtung Sackgasse schauen. Ja, ja. Danke, Lea. Ich hab aber diesen scheiß glatzkopferten Volltrottel im Gnack. Streng mich an. Er kann noch da stehen. Ja, theoretisch schon, er macht halt die Tür zu und bleibt herin, aber macht er das auch? Ich weiß nicht. So, wo sind wir? Wir haben in Zimmer 213 und schauen wir jetzt Richtung, ich trau mich da jetzt einfach. Wie schaffst du das ohne einen Schnaps? Hey, ich hab keine Ahnung. Wer sagt, dass da keine Klosterfrau Melissengeist drin ist? Manche Leute meinen, ich bin Wasser. Da. Ja, ja. Ah, und jetzt? Und jetzt? Ich weiß auch nicht, was tun wir jetzt? Na, das ist falsch, Birger. Das ist alles falsch. Was tut denn der Kompass? Ja, ich schau jetzt mal wieder. Scheiße, wir hätten wahrscheinlich telefonieren müssen mit ihr. Also, wo bin ich denn jetzt wieder? Oh Gott, ich hör en schon wieder. Na, net do mit rein. So. Is someone there? Rosi, geh anni! Schnell! Ja, Rosi! Is it Rose? Rosi! Mach dem endlich a End! Yes. Ja, yes! I saw you. You were on fire. What happened? This girl is on fire! Done it myself, Jimmy would have. Or rather, Hugo would have. Hugo's still in charge. Even now, he's controlling Jimmy. Ask Jimmy to show you where Hugo lives. Was kimmt denn jetzt? Rose! Skandal um Rosi und Hugo! Was soll jetzt? Talking to the dead, Maya? Was jetzt? I know Hugo's your father, Jimmy. I found your birth certificate, and I know Rose tried to kill him. But she failed, didn't she? Then where is he now? Well, why don't you come and meet him? It's time I introduced you to the family, Maya. Du hast Rose Geschichte. Und jetzt? Was is jetzt? Schau mal in den Spiegel! Wenn ich jetzt dann nur einen Endboss auch noch machen muss, der soll abhauen! Okay, Keller. Der Endboss, Alter! Em Wongel sei Unterkiefer is der Endboss. Verfolgt uns der Zigeiner jetzt noch? Scheiß Drecksfenster, das da umeinander pfeift, soll abhauen. Abhauen! Weiß schon wieder net, wo ich da umeinander renn. Ja, freilich in die nächste Sackgasse, nein, weil's eh wurscht is. So, bin ich komplett behindert jetzt? Nein, passt schon. So, ab in den Keller. Feedback! Jetzt kommt gleich der Vater aus Resi 7 und zieht die BDSM-Keule zurück und macht Stinky Cheese aus dir. Stinky Cheese, Stinky Cheese! Merci dir. Psst. Wir haben da unten offensichtlich eine BDSM-Show mit musikalischer Untermalung. Jeden Cent wert, ich wiederhole mich nur ungern. Aber das war doch. Das hat doch grad net so. Ach so, da waren die Ding. Sneaky, sneaky. Was da wohl dahinter ist, wir werden sehen. Welcome to Hugo's grave. Mother's little secret. She mixed the concrete herself, you know, then poured it over his lifeless body and watched it set. She thought she got rid of him. But she didn't get it, Maya. You see, Hugo was just one of us. Just another log on the fire. He burned out. But the fire's been burning down the halls for centuries, clearing the way, lighting the darkness, laying waste to the old and the poor and the weak. And it's burning in you too, Maya. I can tell. We are destined to be together, you and I. You're the one I've been waiting for, which is why I can't let you leave. You're staying here with me, Maya. Ah, war das ein Heiratsantrag? Forever. Ich bin nicht diejenige! Hello, Maya. Du hast fünf Verriegelungsschlüssel gefunden. Du hast fünf Freunde zum Retten. Hä? Opa! Hast du jetzt, fragst gleich zum Schmirfteln, was? Hast du jetzt, fragst gleich zum Schmirfteln an, Stinky Cheese, was? Merci dir, ich versteh's grad net, ich komm net klar, Alter. Was ist jetzt? Das Spiel speichert hier zum letzten Mal. Du musst nun deine Freunde retten. Sollte Jimmy dich fangen, heißt es Game Over. Zimmerschlüssel 111 und 120. Okay. Kriegen mer hie, oder? Ich weiß weder, wo 111 is, noch wo 101. Ritterrüstung. Okay, 111. 111. Meilenweit davon entfernt, Kinder. Meilenweit davon entfernt. Okay. Okay. Toller Ausgangsschlüssel, Zimmer 111. 120. Fuck. Ja. Nee, der is schon da. Das is net 111. Ah, fuck off! Na! Jetzt will. Ah. Ah, fuck! Nochmal. Scheiße, 120 war's. Net erschrecken. Ah, im Bad erwischt. Ah, geh weg. Hinfort. Okay, außi rechts dran, Zimmer 120. Jimmy, verpiss dich jetzt einmal! You okay? It's gonna be okay. We're gonna get you out of here. Take this off. Let's go. Wenn mer einfach abhauen mit ihr und die anderen leck mir am Arsch, Alter. Get to the elevator as quickly as you can. Okay, ohne. Warte, bis sie entkommen sind. Du musst. Sei sching. Ich hab's dir gesagt, viel Spaß. Nein, kriegen mer schon hin. Pro Gaming. So, was brauchen mer jetzt? Zimmer 111. Machen mer zuerst den ersten Stock. Ja, jetzt hast du das Gameplay drin, wie er funktioniert, das kannst du jetzt schaffen oder halt net. Außi, dann links, rechts, links, rechts, rechts, am Ende rechts is 100. Alter, das krieg ich net hin. Wieder außi, links dran. Ich probier's. Links. Scheiße, was brauchen mer? Is schon vorbei. 11. was brauchen mer? 100, ich kann mir's net merken, weil ich so viel Adrenalin im Gesicht hab, dass alles zu spät is. 111 da hinten. Scheiße. Weißt du, was mer dun? Ah, ich hab mich rechts gekehrt. Aber wurde die eine nicht geschnappt gerade? Eva, das hab ich mir ehrlich gesagt auch gedacht, aber keine Ahnung. Ja, ja, fick dich, Jimmy. Fick dich, Jimmy! Da werden wir doch da wohl fünf Zimmer kriegen, Alter. Fünf Zimmer zusammenkriegen, ohne dass er uns erwischt, der Pipperlsepp. Ja, aussehen. So. Zimmer. Zimmer 209 und 210. Ja, der richtige Weg sein, aber das hilft jetzt eh nicht. I see you. Scheiße. Da wollt ich net rein, ich wollt mich umdrehen und ausschauen. Okay, aussehen, links dran. Gefährlich. Aus. Ja, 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 du Spacko, Bert, verpiss dich. Frage is, da is jetzt das größte Risiko, wenn mer außigehen, mir drehen uns um in die falsche Richtung, is vorbei. Abhauen. Tschechow, kimm. Kann er eigentlich nei, wenn du nausschaust? Das haben wir eben noch nicht gehabt, deswegen tu ich das jetzt halt. Die Frage is halt, ich glaub, ich trigger den dazu auch ein bissel, also ich trigger den auch ein bissel dazu, dass er jetzt wahrscheinlich da draußen vor der Tür stehen bleibt. Und wenn ich jetzt außigeh und mich nach links dreh, is er da hinten, also von euch gesehen da hinten, und ich schau ihn genau an und er schluckt uns, 100 Pro. Ich wart jetzt einfach ein bissel. Außi, rechts, links, rechts, bis in die Sackgassen. Außi nach rechts. Doch, vorhin hat er aufgespielt, wie du ausgeschaut hast. Ja, da bin ich mir nicht ganz sicher. So, jetzt pass auf, außi, rechts. Rein. Links, rechts, bis Opa, lock ihn in den dritten Stock und dann fahr wieder in den ersten. Ja, is auch ein Plan. Aber no risk, no fun. Ja, einen Versuch haben wir für das. So, rechts dran. Das war nicht richtig, rechts dran. Ja, muss ich jetzt da raus oder nicht? Oh, die Musik. Okay, er kann aufsperren, wenn ich außischau. Oh, jetzt is er aber, so schnell is er noch nie vorbeigegangen. Vogel wieder, Scheiße, ne? Jetzt warten wir noch ein bissel. Leo schreibt: Birger, ich bin jetzt schon echt sauer. Warum? Gut. Das ist Pro-Gaming vom Feinsten. Ich bin bloß ein bissel orientierungslos in diesem Dreckshotel. So, nicht hauen. Komm. Was müssen wir jetzt denn? Hammer im dritten? Der dritte Stock is der klänste. Brauchen wir im dritten überhaupt jemanden? Ich hab keine Ahnung. Greenscreen kaputt. Oh, das is mein Glasl und mein Ding. Entschuldigung. Entschuldigung. Chill. Nein, chill. Komm, chill. Zimmer 303. Ich weiß halt nimmer, ob da. Na, Alter! Mein Gott! Aber wenn's di mit der Steuerung, wenn's da so schnell tust, dann sagt das Spiel einfach nope. Ja. Okay. Come here, Skye. You alright? Can you walk, Skye? So. Kann man selbstständig speichern? Also man hat da bloß eine Möglichkeit. Okay, das is krass. No risk, no fun. Get to the stairs as quickly as you can. Zuhören. Booty! Ja, jetzt is er halt da, gell? Ich schau vorher durchs Schlüsselloch. Jetzt, warte, lass uns, dann dauert's halt 5 Minuten länger, aber wir überleben mit einer höheren Wahrscheinlichkeit. Nix. Das fehlt nix. Jetzt fahren wir in den ersten Stock runter. Scheiße. Ich weiß nicht, ob er mich, wenn ich in der Animation drin bin, noch erschlagen kann. Ich hab keine Ahnung. Was war's für ein Zimmer, was wir brauchen im ersten noch? Fuck! Kann man die Schlüssel da nicht wegwerfen? Kenn mich nimmer aus! Leute, ich brauch Hilfe! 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 111, 111, 111. Okay. Das zum Finden wird bloß wahrscheinlich ein Ding der Unmöglichkeit. Vorher haben wir nicht da hinten gelaufen. Haben wir da hinten gelaufen? Ich weiß nicht mehr. Ich lauf wahrscheinlich zum 40. Mal dieselbe Strecke wieder. Ah, ich bin so behindert! Absolut falsch, absolut falsch. Weiter. Sechs. Sieben. Acht. Schnurzelpurzelchen, das is echt lieb und super. Danke, dass du so viel Mühe gibst mit mir, aber das mit links, rechts, links, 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 rechts, das krieg ich nicht hin. Das muss jetzt zack, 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 zack gehen, sonst erwischt er mich. Hundertprozentig. Einmal verdrucken, dann häng ich wieder irgendwo und. Is sie jetzt abgehaut? Oder nicht? Kriegen wir schon. Kraxler Sepp, welcome to the squad. Bitte lenkt's mir jetzt nicht ab. Wir haben drei von. Na, aber wieso is denn Schicke Freund hinaus? Get to the elevator as quickly as you can. Okay, zwei brauchen wir noch. Kraxler, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Kraxler. Okay. Amok-Zwiebel, it's fucking intense. Can't handle the intenseness! Bissel warten. E bissel irgendwo umeinander gegurkt. Dabei prägen mer uns, was hammer, was brauchen mer noch? Mir hammer 111, mir hammer 120, mir hammer 303. Mir brauchen noch 209 und 210. Okay. Bitte einmal in den Chat 209, 210. Jetzt gehn mer, jetzt müssen mer bloß zum Aufzug kommen. Und in dem Scheißeck da hinten war ich so extrem selten. Dass ich net recht weiß, wie ich mich. Ja, ja, ja. Scheiße. Bitte net ins Bad reinschauen, bitte net. Bitte net. Das hammer aa noch net gehabt, dass er so schnell wieder zurückkommt und dass das. Alter, du verdammter Irrer, what the fuck are you doing? Kraxler Seppi, ich weiß net, was ich sagen soll, du siehst, dass ich grad beschäftigt bin, mach's net kaputt, bitte net. Merci für den 50er, der 50er ist maßlos zu viel. Please, stop it. Danke dir. Bussi aufs Nussi, aber stop it. Das ist jetzt a trap, ja genau. Lenkt's mich net ab jetzt! Kraxler, serious, dankeschön. Welcome to the squad und danke nochmal. Aber da, Jim, ich hab keinen Jimmy da stehen sehen. Lass mich in Ruhe. Wir warten noch mal kurz, wir müssen mal aussehen. Und dann müssen wir uns links drehen. Okay, probieren wir's. Kurz am Beidel kratzen. 209, 210. Ah, komm schnell. Wahrscheinlich das unzugänglichste Eck, das da ist. Und dann muss ich noch rauskommen. Das ist der letzte Ding und da sterben wir dann. I guarantee. Das andere Zimmer ist genau gegenüber. Sagen wir so, ich hoff, dass es genau gegenüber ist. Oder muss ich die anderen, wenn's gefangen wären, jedes Mal wieder nei suchen? Gegenüber. Du dämliches Arschloch. Nicht gegenüber, davor. Also außer links dran und dann da in der Doppeltür, oder? Danke für den Hinweis. Weiß jetzt auch nicht, was man mit rechts von mir da. Jetzt, wenn ich außergehe, check's schon. Dankeschön. Get to the stairs as quickly as you can. Move! Ja, die hat wieder geschrien. Das war jetzt natürlich. Ich geh jetzt eiskalt aus, dreh mich und. Die waren aber vorher noch nicht drin. Kraxler, Sepp. Der Horst, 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 weil der Horst, Horst, das is gut. Das hilft mir grad nicht weiter. Kraxler, das hilft mir nicht weiter. Wir haben es gleich geschafft. Aufpassen, der springt gleich wieder. Der Spacken springt gleich wieder, ich garantier's dir. Ja, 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 ja. Schon gut. Is schon gut. Go away. Man hört ihn nimmer steppen. Gar nimmer. Nicht nausschicke vergessen. Den kannst du haben, Jimmy! Jetzt warten wir ein wenig. Oh, der is voll wütend, oder? Jetzt lauft er 4000 km/h, Jimmy! Ja, jetzt schickt mer's. Get to the elevator as quickly as you can. Zuhören. Zuhören. So, wir gehen mal gnadenlos aus und dran. Du hast die letzte befunden, jetzt finde den Ausgang und flieh. Ja, super. Is er jetzt ultra aggro wahrscheinlich, oder? Ausseh links dran. Da is er hingegangen, das weiß ich, aber da is der Weg zurück. Nicht hauen. Okay. Da war er hinten, glaub ich. Scheiße, das is wieder Sackgassen. Fuck off. Fuck off! Müssen wir ihn wieder reinkommen lassen und hoffen, dass er uns nicht erwischt. Pass auf, er kommt gleich wieder. Ja, ja. Diesmal nehmen wir einen Schrank. Diesmal nehmen wir einen Schrank, aber der kann dann immer nur dort stehen. Okay, zuhören. Zuhören, was er tut. Jetzt is er herin. Bayern 55 Nase, merci für den Euro. Kraxler Sepp, nochmal merci. Was soll der Scheiß? Lauf weg, Leute, hört's auf jetzt. Wo, also, er is jetzt einerkommen und sonst hör ich nix. Dann is er jetzt im Bad, oder? Wenn ich jetzt rausgehe, stirb ich. Der lurkt. Ich hab ja bloß einmal die Tür auf. Wir müssten nur noch einmal zum Aufzug kommen. Gut, und dann kommt's drauf an, ob er dann auf einmal im Erdgeschoss is. Wir warten. Der wartet auf mich. It's a trap. Der is im Bad. Ja, ja, das denk ich mir schon. Wir warten jetzt da. Machen wir Pinkelpause, dabei is er wieder fort. Do it. Hat er die Tür aufgemacht, reingeschaut und is wieder gegangen. Das kann ich nicht sagen, da war ich schon im Schrank. Aber du hast ihn im Gang grad gehört, das stimmt, das denk ich mir auch, aber ich trau dem Spiel nicht. Aber jetzt rein Gameplay-mechanisch tät ich auch sagen, jetzt bin ich schon sehr lang in dem Schrank. Eigentlich hätt er, wenn er wirklich wart da draußen, das is ja dann, dann is ja dieses Todesurteil, dann kannst du das ja nicht schaffen. Der war schon weg, wenn er wirklich das kann, das glaub ich nicht. Wir probieren es. Augen zuhalten, Ohren zuhalten, schafft man! Das schafft man! Er is tatsächlich nicht da. Okay. Ausseh links. Nicht hauen, komm bitte, wir waren so weit. Oh, du dämliches Arschloch! Na, fuck, nicht in das finsterne Zimmer, ey. Ah, jetzt wird's wirklich haarscharf, gell? Jetzt wird's wirklich, fuck, jetzt wird's haarscharf, Alter. Geh weg. Go away. Schön. Kann der jetzt da draußen stehen, theoretisch? Bitte kein Bonk mehr. Den hat ma aber jetzt am Gang draußen wieder gehört, noch dieser Theorie. Es werd aber einfach. Mir warten. Mir warten, mir schauen mal lieber. So, jetzt müssen ma dann außi und rechts dran. Dann könne ma wieder irgendwo hingurken, wo ma vielleicht irgendwann einmal da rauskommen. Aus dem Scheißdrecksloch. Was? Spiegel schauen? Was wird denn, wieso gibt's denn Spiegel noch? Zu was denn? Ja, das is Hinterausgang im Erdgeschoss. Könne ma vielleicht gar net aus im. Schauen ma lieber nochmal da hin. Tommy schreibt rechts, rechts. Ja, ich glaub auch. Also, ich hätt jetzt auch gesagt, außigeh, rechts dran, Gang viere und ums rechte Eck kommen. Rudi! Du Campersau! Rudi hat keine Ahnung net! Der Rudi hat keine Ahnung net! Merci dir. Psst, ich hab ihn schon wieder gehört. Moment. Jetzt hab ich kurz gemeint, da hat sich e Spinn abgeseilt. Hätt ich einen absoluten Anfall gekriegt. Ja, außi und rechts. Ich weiß jetzt auch net, was ich da, also ich seh ihn und hör ihn ja net. Net hauen, bitte, bitte, Jimmy. Ah, danke. Nein. Rechts. Ja, hier is schon. Das gibt's ja net. Mann, das gibt's ja net. Da is halt wieder Sackgassen, oder? Mei, fuck off. Ja, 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 ja. Kruzifix! Ich hör noch Steppen draußen. Hau halt endlich ab, bitte. Ja, is recht, verpiss dich. Wieder 20 Sekunden warten. Ja, noch immer noch Steppen. Speicher endlich mal. Ich kann nimmer speichern. Das is ja das Problem. Sonst dät ich net so umeinander warten. Bisschen noch warten, dass er sich irgendwo verpisst. Außi links. Ich renn wieder in die andere Sackgasse, das garantier ich dir. Ich hass den zweiten Stock so stark. Jetzt weiß ich wieder net. Gradaus oder. Oh Gott, ich hör noch Steppen. Ja. Ah, hau ab jetzt. Was soll denn das mit dem Spiegel? Was sagt so, wo ich hin muss? Ausgangstier oder muss ich zu der Metalltier? Also neben der Küchengang. Ich weiß net. Ich mag net sterben! Erdgeschoss! Ja, Jimmy, verpiss dich endlich! Verpiss dich! Der Spiegel wird net zur Gaudi die Metalltier zeigen. Opa, mei, was flippst denn so, Stinky Cheese? Schnauze! Ah, irgendwas kommt noch, ich garantier's dir. Ja, das is die Tier. Oh, han die Depp gemacht, ich hab's genau gesehen. Alle deine Freunde sind sicher rausgekommen, du hast At Dead of Night beendet! Endlich ist der Full Dab möglich. First try, bitch! Bitch! Schmidti! GG! Maya! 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 Oh, stop, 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 stop! Stop it! Why do you keep making me do these things? Schizo, Jimmy. Please just stop. Please just stop it. Stop it. You're always going to do it, Jimmy. I'm in charge, not you. Mister Black Devil. I'm, merci dir, in charge. Bonsai, merci für dei Mitgliedschaft. GG Birger 4000 km/h, Jimmy Gickel. Ja, aber Scheiße, endlich fertig. Wann kommt Teil 2? In jedem von uns steckt jemand anders, den wir nicht kennen. Ich hoffe nicht. Ah, der Jimmy lebt noch. Also, er spricht zu uns in Tränen, in Träumen, Tränen. Und erzählt uns, wie anders er uns sieht, als wir uns selbst sehen. Carl Jung. Carl. Scheiße, merci für den Fünfer. Enjoy the Abspann. Du kannst sie sehen. In mir steckt jemand, den ich nicht kenne. Hashtag Vergewaltigung. Sprengt das Scheißhotel mit dem Vogel drin. Ja, stimme zu. Oh, Maya, Chloe Buyens, keine Ahnung. Opa, jetzt hast du a Speitel Stinky Cheese verdient. Stinky Cheese! Das nemm ich. Jimmy Hall, Rose Hall, Jonah Bond. Oh, enjoy, enjoy der Abspann. Der muss genossen werden. Wirklich ein, ich glaub, ich bin grad ein bissel zu leise für den Game Sound. Ich hoffe, es dauert nicht zu lange und ihr könnt mich hören. Please enjoy it. Herr Eichralf, diese Frage beantworte ich, die kann ich dir nicht beantworten, aber ich sage gleich was dazu. Kemmer dabei mal, jetzt ist kein so ein kreisliger Ton mehr im Hintergrund. Der Herr Eich schreibt: Moin, Frage, gibt's für die YouTube-Mitglieder, die länger als 3 Jahre dabei sind, wieder ein nice Badge? Vielen Dank, dass du At Dead of Night gespielt hast. Ich sag vielen Dank für diese unfassbare Unterschätzung von einem Spiel. Leck mich am Sack, Kinder. Herr Eich, ich sag gleich noch was dazu. Leck mich am Sack. Da waren jetzt nicht viele Leute. Was ist denn da eigentlich schon wieder kaputt? Warum ist denn da der Green? Ist da im Green? Ach, das ist mein Mauszeiger. GG, Birger. Also ganz ehrlich, das Spiel hab ich maßlos unterschätzt. Press F für den Opa, der das Spiel vorgeschlagen hat. Beatback Music! Danke dir! Von mir kriegst auch noch ein Speitel und einen Zehner für beruhigungshalber Stinky Cheese, den Rest haust du auf die Eichel. Merci dir. Hört's auf jetzt. Es ist mehr als genug heute. Wow! Normalerweise, wenn wir das Spiel durchgespielt haben, vorher hab ich mal kurz gelesen, ob ich die anderen Gameplays aus diesem Spiel auch auflad. Das mach ich immer. Meine Streams sind aber, da wir weit mehr Streams machen, stückzahlenmäßig als Videos, stell ich meine Streams auf nicht gelistet. Das heißt nicht, ihr könnt es euch nicht im Nachhinein anschauen, das heißt bloß, dass es ihr in der Suche nicht findet. Dazu musst ihr in meinen Kanal gehen und da hab ich dann alles schön aufbereitet mit Playlists und so weiter und die eigene Playlist mit alle vergangenen Streams chronologisch geordnet und einzelne Playlists pro Spiel. Ja, da werd ich spätestens nachher, jetzt wenn der Stream dann vorbei ist, auch für komplettierte Spiele, wie zum Beispiel jetzt At Dead of Night, eine eigene Playlist machen, damit das alles so ein bissel zusammen ist. Vielleicht, wenn's ist, dann post ich das auch im Discord oder so. So! Kurze Bewertung des Spiels, wenn wir fertig sind. Es ist so verdammt einzigartig vom Gameplay her, dass ich zuerst gemeint hab, mit dieser Point-and-Click-Adventure-Geschichte, ja, was soll da schlimm sei, horrormäßig sei, und dann leck mich am Arsch. Das ist schon so gemacht, das lebt hauptsächlich von Paranoia und von Jumpscares, was super geil gemacht ist. Ich hab halt den Typen gesehen, Jimmy, hab gesehen, dass der ausschaut wie ein Kasperl, da hab ich mir noch dazu gedacht, ja, Alter, was soll denn das? Aber leck mir am Arsch, für das, was das Spiel ist, du kannst das nicht mit Visage vergleichen, du kannst das nicht mit Resident Evil und so Sachen schon gleich fünfmal nicht vergleichen. Es hat keinen so einen abgedrehten Psycho-Horror-Scheiß, sondern mehr, es ist halt mehr realistisch einfach, bis auf das Geistertelefon natürlich, und es ist alles in allem ein sehr solides Spiel. Vielleicht, wenn man sich nicht so blöd anstellt, die ersten 5 Stunden, wie ich das tat, wenn man das Spielprinzip mal verstanden hat mit der Kombination aus die Gegenstände und Visionen und dass es eigentlich immer, hoppala, immer der gleiche Ablauf ist, dann kommst du auch vorwärts, dann ist es richtig gut gemacht. Dann dauert's auch nicht 10 Stunden, das war so das Einzige, was ich jetzt bemängeln tät, dass es ein wenig lang ist, weil es halt immer das Gleiche ist. Alle vier oder fünf Todesopfer lang. Der Schluss ist nochmal ziemlich cool, ja, der treibt da nochmal sauber die Tinte in den Füller. Wennst deine fünf Freunde befreien musst, das war auch nochmal cool gemacht. Vor allem, weil du nicht speichern kannst, und das ist nett gemacht. Von mir kriegt's gnadenlos 11 von 10 für das, was es ist. Hat sehr viel Spaß gemacht. Ich hoffe, euch beim Zuschauen auch. Wenn dem so ist, leave a like. Wer neu ist, keine Ahnung, Abo dalassen. Checkt's einmal die Glocken. Ich hab letztes Mal so mitgekriegt, es gibt mittlerweile zwei Hackerl an der Glocken, die man aktivieren muss, damit ihr mitkriegt's oder eine Benachrichtigung kriegt's, wenn ihr das wollt natürlich, wenn ich live geh oder wenn ich ein Video auflad. Am meisten nervt mich mittlerweile ein bissel, weißt, wir haben knapp 110.000 Abonnenten und wenn ich ein Video auflad, kriegen keine 20 Prozent davon eine Benachrichtigung. Und das ist halt echt traurig. Also ich weiß nicht, für was die Abo-Funktion dann gibt, aber weißt du selber, was ist. Herr Geibiffy! Was? Ein Orchelkass-Getränk des Zipfelschwingerdeere, dir aus der hausgemachten Gichtelkuchel, diskret mit Sekret serviert. Boah, leck, diskret mit Sekret haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Wünscht dir einen Oreidigen! Den wünsch ich dir. Merci für dein Drilling 14. So, ansonsten, ich glaub, euch hat's auch gefallen, es waren immer viel Leute da und durchgängig da beim Zuschauen. Das ist für mich so ein bissel der Indikator, wenn's euch taugt. Und ihr habt halt auch noch geschrien, um Gottes Willen, ja, die haben wir weiterspielen, weiterspielen, weiterspielen. Und fühlt sich auch mal wieder gut an, endlich ein Spiel fertig zum Spielen, ja. Ich bin schon auch ein Freund von meinen Montags- und Mittwochstreams, dass da Abwechslung drin ist, aber dauernd was anderes ist, nervt auch irgendwann. Am Montag, kommenden Montag, gibt's Call of Duty Vanguard Teil 2. Nächsten Mittwoch um 20 Uhr fangen wir mal an, an Merch zum Zeichnen mit der Jahreszusammenfassung, ja? Und den zeichnet ich zum Teil live. Das werden wir miteinander machen. Ich hab eine ewig lange Listen von der Steffi gekriegt. Nochmal vielen Dank und liebe Grüße an deinen Mann. Mit Begriffe und alles, was so passiert ist, drauf. Hab auch schon so eine Grundidee, wie das Gesamtmotiv dann ausschauen kann. Eine Mischung auf, mir hat das 2019er Merch ganz gut gefallen, die Jahreszusammenfassung davon mit Weiß auf Schwarz einfach. Da war der Druck einfach auch so sauber und nicht ausgewaschen und so weiter und so fort. Und letztes Jahr war's ein bissel bunt, find ich. Was ist euch lieber, schwarz-weiß oder bunt? Eins, schwarz-weiß, zwei, bunt. Ab in den Chat. Tät mich interessieren, da können wir auch nächstes Mal eine Abstimmung machen. Ich hätt gern so, ja, also hauptsächlich weiß auf schwarz oder schwarz auf weiß, wenn möglich. Und ein bissel Farb, aber nicht so quietschibunti, wie das sonst mein Merch ist. Alles Chicago! Merci dir, GG, easy noob slash dance, motherfucker! Das bayerische Trinksprüche hat die Gesting auf Insta zitiert. Musst mal reinschauen. Weiß ich schon, hab am Klausi schon geschrieben. Merci dir für deinen Euro. Eins, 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 zwei. Ja, sehr viel Eins, aber auch sehr viel Zwei. Müssen wir vielleicht auch mal eine Umfrage machen. Ich mein, ich möcht ja, dass euch das Ding taugt. Ja, auf der einen Seite, ich mein, natürlich möcht ich's verkaufen. Ich versteh die Frage nicht. Auf der anderen Seite denk ich mir, jetzt schalten wir erst einmal um. Machen wir den hier. So. Geht da währenddessen eigentlich mein Mikrofon? Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Und Querformat net vergessen. Ja, aus em Querformat wird vermutlich nix. Bevor jetzt alle abhauen, ich wünsche euch allen ein schönes Wochenende. Bereitet euch mal mental, kann sei, ich mag's noch net versprechen, am Freitag oder am Samstag auf einen Stream vor. Da reden wir auch gleich noch drüber, und zwar mit Hell Let Loose. Ich brauch Leit, die Hell Let Loose spielen. Ich möcht net, dass ihr's euch extra wegen mir, weil wir das jetzt einmal streamen, kauft. Das will ich nicht. Will ich nicht. Außerdem wär's auch cool, wenn wir mit Leit spielen, die schon ein bissel gespielt haben. Ich hab selber noch net so viel gespielt, aber ein bissel Plan hab ich. Und ganz unfassbar schlecht, glaub ich, bin ich auch net. Aber als Offizier oder gar Kommandant bin ich ziemlich schlecht. Deswegen wird's extra lustig. Da hab ich heut eh schon auf YouTube eine Umfrage gestartet, wer dabei ist, wer's hat. Am PC, ganz wichtig. Crossplay mit Konsolen ist nicht möglich. Und dann hab ich mir halt gedacht, mindestens kriegen wir einen Squad voll mit sechs Leit, also ich plus fünf Leit. Und am allergeilsten war, da spielen 100 Leit auf einem Server, 50 gegen 50, wenn wir den Großteil von einer ganzen Seite aus machen, also von einem ganzen Team aus machen. Dann rennen wir Erica singend, frohlockend unserem Gegner entgegen und ich mach einen Kommandanten, das wird super. Ich suchtel das grad selber offstream und da, von meine Späd sind halt keiner, die sind einfach net zu begeistern für so, ja, ganz Hardcore-Shooter ist's net, aber es ist auf alle Fälle mehr Hardcore-Shooter als Casual-Shooter. Ja. Und man muss mögen. Das kommt auch noch dazu. Das ist kein Spiel für, das ist net wie Battlefield oder wie Call of Duty. Es ist langsamer, es gibt keine Red Dots, das ist nur Iron Sights und es ist sehr taktisch und so weiter und so weiter. Aber ich mag davor gar net recht viel Werbung dafür machen und so, weil ich mir ziemlich sicher bin, dass sich das die Leit wegen mir dann bloß wieder kaufen und das mag ich net. Ja. Aber ich hab fett Bock und ich krieg halt keinen vollen Squad zusammen. Und warum net streamen? Da alles passen, oder? Alle, die es net mitgekriegt haben, der Flauschi Blub Blub zum Beispiel, Hell Let Loose. Ist aber noch nicht, es ist noch nicht fest, ja? Wenn am Wochenende irgendwas anderes ist, dann gibt's keinen Stream. Aber ansonsten sehen wir uns spätestens am Montag mit Call of Duty Vanguard. Ja. Wo waren wir sonst noch stehen? Beim Herrn Eich. So, Herr Eich, du hast gefragt, gibt's irgendwas? Ich hoff, du bist noch da. Ist der Herr Eich noch da? Herr Eich! Sind Sie noch anwesend? Oder was? Herr Eich! Hallo? Bitte einmal in den Chat. Der Herr Eich hat mich gefragt, ob's für YouTube-Mitglieder, die länger als 3 Jahr dann dabei sind, ein neuer Badge gibt. Das ist das kleine Symbol, das meine YouTube-Mitglieder, was nichts anderes ist wie eine Twitch-Subscription, die man vielleicht kennt, so das Twitch Prime oder halt eine 5-Euro-Subscription. Vielen Dank an euch alle. Und vor allem auch an Leute, die da über, die Frage kommt wahrscheinlich nicht von irgendwo, die jetzt dann über 3 Jahre dabei sind. Und da haben bald manche, es haben, glaube ich, sogar, ganz wenige sind schon teilweise über 3 Jahre dabei. Ich hab nicht die Möglichkeit, da ein neues Badge zu machen. Aber bei YouTube hat sich grad gestern oder vorgestern, ist ja völlig unwichtig, aber gestern oder vorgestern, Herr Geibefee, grüß euch! Grüß dich! Schnauze! Hat sich grad im YouTube-Admin, so viel kann ich sagen, was die Übersicht der Mitglieder betrifft, der komplette Admin-Bereich geändert. Das heißt, ich kann mir sehr gut vorstellen, dass die diese Funktion noch weiter ausbauen. Bringen wir's auf den Punkt, die wollen auch Geld verdienen. Es ist ja auch völlig in Ordnung. Ich meine, sie stellen ja diese ganze Geschichte hier kostenlos, in Anführungsstrichen, zur Verfügung. Und da sollen die auch einen Kuchen davon haben. Sofern das System super funktioniert. Ihr habt extra Namen, extra Emojis. Das ist nicht viel, das ist aber auch nicht nix. Und soweit mir zu Ohren gekommen ist, gibt's jetzt dann diese Funktion wie auf Twitch. Ich hab zwar den Sinn dahinter noch nie so ganz verstanden, dass man solche Mitgliedschaften verschenken kann. Das heißt, da schenken sich Streamer untereinander diese Mitgliedschaften. Fragt's mich bitte nicht, was das für einen Sinn hat. Ich werde das nicht tun. Ich fass das immer so auf, man macht da, wenn ich jetzt halt als Streamer zu einem größeren Streamer geh, zum Beispiel, was weiß ich, zu einem CEO oder zu einem größeren YouTuber, ist ja wurscht, und schenk dem im Stream 100 Mitgliedschaften, dass ich im Prinzip bei ihm Werbung für mich mach. Und das mag ich nicht. Deswegen werd ich das auch nicht tun. Aber es wird halt kommen. Darum, auf was ich eigentlich hinaus möcht, Herr Eich, ich glaub, Also net, ich weiß, es gibt für Dreijahresmitglieder noch kein extra Badge, aber ich bin mir relativ sicher, dass wenn die, so lang gibt's ja teilweise die Mitgliederfunktion noch gar net. Die gibt's ja erst seit 3 Jahren ungefähr. Dass irgendwann für 3 Jahr, 4 Jahr, 5 Jahr und unendlich viele Stufen und so weiter da irgendwann Emojis kommen, bin ich mir sicher. Daniel schreibt: Wie lang hab ich denn? Wo seh ich das? Das ist eine gute Frage. Also ich kann natürlich jetzt da nachschauen. Wo siehst denn das? Das ist eine gute Frage, keine Ahnung. Anhand von deinem Badge zum Beispiel. Was hat denn dein Badge für eine Farb? Der erste Monat ist grau. Ja, schwarz-weiß quasi. Der zweite ist dann, das ist aufteilt wie World of Warcraft Rarities von Items. Das ist erst grau, dann nach einem Monat ist grün, nach 3 Monaten ist blau, nach 6 Monaten, ne, das, da zum Beispiel, Herr Kreusamer has been member 34 months in a row. Das ist ordentlich. Ich weiß net, was ich sagen soll. Herr Kreusamer, vielen, vielen herzlichen Dank. Der Mike schreibt, wenn's beim Birger auf den Kanal gehst, auf Kanalinfo, Mitgliedschaft. Da müsstest das sehen. Und auch irgendwo in deine YouTube-Einstellungen musst das auch deine, wie soll ich sagen, deine Mitgliedschaften verwalten können. Also es muss schon zum Finden sein, kann ich mir nicht vorstellen. Christoph, merci für deine Mitgliedschaft. To your Vollbier Squad Heart, Brudi. So. Da siehst aber nicht, wie lang. Achso. Ich bin selber nirgendwo, ich hab keine Mitgliedschaft irgendwo, von mir selber kann ich kein Mitglied nicht sein. Ich weiß nicht, wo das steht. Mehr, keine Ahnung. Also gestern hab ich ein Gelbs. Dabei bin ich trotzdem schon länger. Steffi, das ist richtig. Danke dir. Und auch an deinen Mann. So, an alle. Es han viel Mitglieder. Brauchen wir nicht. Ich werd nie sagen, wie viel das sind. Es han für mich, ist sowieso immer alles zu viel. Es han echt viel und ich bin euch sehr, sehr, sehr dankbar dafür. Ich weiß nicht, was ich anders sagen soll. Dankeschön. Seriously. Das ist so, da hab ich auch kein, wie soll ich sagen, kein so ein schlechtes Gewissen wie bei so einer fetten Donation, weil es einfach ist, du kannst jederzeit sagen, na, und von einem Fünfer wird keiner arm. Und wenn er davon arm werden tät, dann tät er's nicht. Und ich werd nicht reich, außer es warten 800 oder 1800 oder 5000 Mitglieder, dann tät ich reich werden, ja. Aber das sind's nicht. Ja. Was, meine Mimi-Ideen sind leer, bin fertig, Feierabend. Außer es gibt wieder Mimis zum Anschauen. Hätt's mich nach Call of Duty, hätt's mich fast zerrissen. Birger ist ohne Glied. Stimmt. Who knows? Hilft eh nicht. Was? Kanal vom Birger, Mitgliedschaft, Logo für treue Fans, rechts auf dem Pfeil. Schreibt der Herr Eich. Da kannst du dann nachschauen, was für Abstufungen das gibt. Also wie gesagt, ich glaub, 0 Monat schwarz-weiß. 1 Monat grün. 3 Monat blau. 6 Monat lila-pink für Epic. Nach einem Jahr, 12 Monat, wird's gelb, golden. Und nach 2 Jahren wird's gelb-orange, Legendary. Löwensepp, bin seit 1 Jahr, 5 Monate, 19 Tage Mitglied, schau do ich die schon länger. Da, glaub ich, wird's mehrere so geben. Es gibt ja diese Mitgliedschaften noch gar nicht so lang. Gronti, Zinft! Merci für den Fünfer. Beatback Music, hey, kriegen wir ein Nationalbiografie-Channel für Babypandas und Pinguine zum Runnerkommen? Nein, weil sonst wird der Stream wieder, da war man, also BBC hat letztes Mal den Stream gesperrt, und zwar weltweit. Das ist 5 Minuten vor Strike. Dann gibt's halt einmal eine Woche lang keinen Stream nicht. Und dann in Zukunft sehr zurückhaltende, wie soll ich sagen, 3 Monate lang, solange die Bewährungsfrist läuft, sehr zurückhaltende Streams und sehr zurückhaltende Videos, wenn überhaupt Videos. Weil die am meisten, da muss ich dann mein Maul halten. Und bei dem Video, wo's demnächst kommt oder wahrscheinlich mit dem Merch verknüpft wird, mit dem Jahresmerch, also Anfang Dezember kommt, in 2 Wochen oder 3 Wochen, han vielleicht ein, zwei grenzwertige drin. Ich hab schon leicht angefangen damit, es ist aber da, wir haben noch weit davon entfernt, dass das fertig ist. Wie gesagt, ich hab da hinten eine Baustelle, warum, seht's in Kürze. Bin seit 2 Jahren, 8 Monaten und 4 Tagen dabei. Herr Eich, vergelt's Gott. Seit wann gibt's, was, noch ein spontanes Mimi-Review? Na, jetzt nimmer. Jetzt schleichen wir uns ins Bett, Leute. Wir sehen uns eventuell am Wochenende. Freitag oder Samstag, spontan auf die Nacht irgendwann. Ich kündig's im Discord an. Make sure to join my Discord server. Rein in Chat, Ausrufezeichen Discord. Dann scheißt euch der Nightbot hoffentlich en Discord-Link hin, den kannt ich aa mal überarbeiten. Ich hab so viel überarbeitet im Stream die letzte Zeit. Ihr seht's nix davon. Aber es funktioniert. Freut mich sehr. Dem verdammten Soundscheiß und so weiter und so fort. So, und jetzt tät ich sagen, herzlichsten Dank fürs Zuschauen. A Dead of Night war wirklich ein tolles Spiel. Fürs Erste verabschieden wir uns aus dem Horrorgenre. Das bedeutet nächsten Montag Call of Duty, nächsten Mittwoch zeichnen, bis der Landi kommt. Dann wird Call of Duty hoffentlich fertig sein und dann wird nur noch Landi gestreamt. So schaut's aus. Und irgendwann mittendrin noch zwei, drei, vier Mal. Hab halt auch schon geschaut, was ein Server kostet und so weiter. Ist gar nicht so tragisch. Schauen wir mal. Lass ich euch dann natürlich aber alles wissen. Herr Geibiffi, warum 2 mal 2,37? Bei dir blast's aber gescheit in Tüten. Dongel mal schön am Wongel sei Bongel und grüß mir die Birgerin, bitte. Mach ich. Dongel mal schön en Wongel ins Bongel. Ich muss jetzt da einmal das Verlasse Hotel drucken. Lass mich raus, damit's da nicht die ganze Zeit so windelt. Windelt. Windeln, Wongeln, was wir nicht alles haben. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen, auf Twitch schreibt's oder irgendein Mist, keine Ahnung. Vielen Dank für die ganzen Donations. Es waren halt wieder, seh ich während dem Stream leider nicht, wie viel das insgesamt da über ist und so, aber gefühlt ist es jedes Mal eine Eskalation, dass der Zehernägel auftrat. Vielen herzlichen Dank, ein herzliches Willkommen an die ganzen neuen Mitglieder. Danke an die ganzen alten Mitglieder und an ein paar so Vollgasnarrische, die schon seit über 2 Jahren dabei sind und noch länger teilweise bald. Vielen Dank, hauen Sie sich hin. Vielleicht sehen wir uns am Wochenende, ansonsten spätestens am Montag mit Call of Duty. Und jetzt tät ich sagen, schleichen wir uns ins Bett. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Bin ich noch nicht aus dem Spiel heraus. Luzi, fix nochmal. So, und jetzt schleicht euch ins Bett. Schauen wir gleich. Jetzt wecken wir noch die 10 Prozent auf, die mittlerweile eingeschlafen sind. Achtung. Hobby! Rest in peace, Mister Headphone User. Und jetzt schleicht euch. Wir sehen uns. Habe die Ehre miteinander.